Da, drück mal 10 Sekunden früher auf Stream starten. Vielleicht geht's dann einmal um 20 Uhr los und nicht um halbe nach, keine Ahnung was. Was ist jetzt da? Los, schneller, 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 wieso seh ich nix? Da steht „Warten auf Birger“. Was soll ich machen? Schneller, wieso seh ich nix? Jetzt, herzlichen Glückwunsch, Kruzifix nochmal. Hab ich! It's a me, 1 Birger an einem 1 Micker und mir spielen nochmal eine letzte Runde Alien. So gafft das aus. Friends of Cezanne. So, grüßen wir gleich mit einem Schluss. Timmy Boy, grüß zu dir noch heim. Hashtag Popomann, haben wir schon lange nicht mehr gehabt. So. Mund abputzen, weiter geht's. Habe die Ehre an die Lea, an den TCC Dog, an den Leck mir am Arsch, an den Martin, an den Staudi, an den Chor, an den Fahrer, an den Krückel, an den. Das hat ja heut unfassbar lang gedauert! Austrian Sepp, Fixletten! Streamwitz. Was ist der Unterschied zwischen an Zwiebel und an Emo? Bei an geschnittenen Emo flehnt koaner. Jetzt müssen, ich bin mir halt ziemlich sicher, dass drei Viertel der Hörerinnen nimmer wissen, was ein Emo ist. Da hab ich sogar ein Lied drüber geschrieben, sprichwörtlich. Falls du mir das nicht glaubst, suchst du mal nach einem kleinen Emo-Mann. Das ist 15 Jahre alt, das ist ein Welthit. Austrian, ich weiß, was ich sagen soll, aus, der Schluss! Aus! Oh, oh, oh. Hold! Hold! Was war denn das? Hold! Habt ihr gesehen, was da war? Habt ihr gesehen? Ah! Bauer Sepp, merci für den Resub. Grüß aus Österreich. Bald hab ich 40 Monate Sub. Der kommt in 4 Wochen. Da ist aber Sommerpause. Mal den Starfield-Trailer geschaut. Zitat Gronkh: Ich hab auch nur ein Leben. Herr Bauer, merci für den Resub. Dragon Cry, Zitat Gronkh: Ich hab doch nur ein Leben. Ja, ja, abwarten. Bethesda Games versprechen immer sehr gern sehr viel. Flo, merci für den Resub. Dragon Cry, merci für den Fünfer. Grüß Gott beinand. Schluss jetzt mit der Scheiße. Warte mal, ich muss mich mal ein bisschen hinrichten da so. So, das schaut gut aus. Bin ich besser in der Mitte drin. Das ist gut für mich. Das ist gut für mich. Ob das gut für euch ist, müsst ihr selber wissen. Weiß ich nicht. Britze, merci für den Resub. Habe dritte Sektion Oberland seit 7 Monaten. Wie geht das Anwesen? Na, das ist eine gute Frage, Alter. Das ist eine gute, wo die 7 Monate hinkommen, das weiß keine Sau nicht. Britze, merci. Und das ist zu viel des Lobs und du weißt das. Warum steht denn da New? Start Game, Restart Game, Chat Words. Was? Warte mal, ich drück mal schnell auf Start. Was ist jetzt passiert? Weiß ich nicht. Da war gerade eine Chatnachricht. Lass mich raten, das war wieder irgendein besoffener Uhu, der auf Twitch in den Chat reingeschrieben hat. Sag ich das richtig? Ich hab mich versucht zu befassen mit dem Chat, aber es funktioniert. Warte mal schnell. Der Flip, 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 Nase was. Warte, da kommt was. Siehst du das da? Das ist der Twitch-Chat. Tatsächlich. Jetzt warte mal. Jetzt warte mal, Kinder. Jetzt warte mal. Jetzt muss ich kurz einmal schnell schauen. Brinze, merci dir. Schluss jetzt mit der Fünferschmeißerei. Krumm in alle Himmel, Fackelzack. Füchsle, da, Sprengi. Das andere war der Flipnase. Da, ganz klar, das ist eine neue Chatbox von Tipeeestream, aber die frisst YouTube wieder nicht. Sehr, sehr interessant. Jetzt pass auf. Ich geh jetzt da mal kurz auf Others, dann gehen wir nochmal auf die Chatbox. Mach Chatbox! Was hab ich da jetzt am Schluss eingestellt? Hab ich Twitch eingestellt oder hab ich. Jetzt warte mal. Warte mal. Edit. Jetzt pass mal auf. Nein, da ist YouTube drin. Was ist das für ein Scheiß? Warum geht nirgendwo anständiger YouTube-Chat? Oh Gott! Ich sag das, wie es ist, ich kotz mit dieser Drecksscheiße. Da schau mir das an. Da, der Fischi schreibt fünfmal, ja, okay, jetzt ist es einigermaßen live. Bis sich der Chat fangt, dabei geht die Welt unter. Keine Ahnung. Da gib ich jetzt wieder den Resub. Eiskalt Paulaner. Oh, lecker. Oh, ja, eiskalter Paulaner Spezi ist wirklich ganz stark, ganz stark, ganz stark, ganz stark. Gibt's von mir die mentale High Five. So, Tipeeestream wird gleich wieder gelöscht. Aus, Schluss. So, da, weg mit dem Schund. So, weg, pfui Teufel. Natürlich steht da in Klammern dabei, YouTube-Chat deactivated for now. Ja, komischerweise geht's nirgendwo anständig. Ich kotz her, Alter, ohne Scheiß. Oh Gott, wer ist denn jetzt da? Ich kenn mich nimmer aus. Prinzi, merci, Dagi. Eiskalter Blau haben wir schon gehabt. Was gibt's Besseres? Ja, vielleicht einen Wurstsalat dazu. Pitt! Depp, Huppenmelone, Naturtheke, Fleisch, Balkon. Fleischbalkon. Fleischbalkon ist gut, Alter. Halt doch dein Maul, du Trottel, Alter. Oh, Saugfelder, Spaßbummel, anatomische Abrissbirnen, Okolonzen? Alter, was? Was? Der verdammte Fleischbalkon. Ich flipp komplett aus. Ja, bist du ein behinderter Vollidiot. Ich flipp komplett aus, Alter. Der Fleischbalkon is stark, den hab ich noch net gekannt. So viel zu Österreicher, zwinkernder Smiley. Warum? Weil ma's kennen. PBIRGER Oh, im Fernsehen. PROGAMING. Alter, warum ein Okolonzen, Alter? Was is das? Das muss ich jetzt googeln, das Wort, Alter. Okolonzen. Was? Okolonzen, die Bedeutung, Definition. Tatsächlich, Alter. Okolonzen sind große weibliche Brüste, die durch die Anziehungskraft der Erde gestrafft werden. Hey, Birkermeister, bin wieder dahoam, wo Kroatien und det am Liaban. Okay, komm, halt doch dein Maul, Alter, ich rast aus. Wo kommt denn der Scheißdreck her? Sag's, wie's is. Was passiert jetzt, wenn ich da auf Bilder geh? Dann kommt natürlich nix. Was is denn Okolonz? Das Wort kenn ich net. Was soll die Scheiße? Jetzt aber net zum Donaten auf, wenn ich das gnadenlos wegignoriere, Alter. Ja, was is denn mit euch? Puh, ich muss erst mal schnaufen. Löwenzeit, merci dir, Undrummable, merci dir, Bussi aufs Nussi. Von hinten ein 20er is zwei und du weißt, so viel Österreicher. Warum? Weil ma's kennen. Birger, du musst ins Fernsehen nei, Alter. Lieber hau ich mir beide Haxen ab und dann kugel die ins Fernseher. Dann kugel die in mein Fernseher. Pro Gaming 100%, Unterhaltungszusatzwert 800%. Passt. Verreck halt net vor lauter Loa. Ja, das is schon später. Der Okolonzen hat mir den Tag gemacht heut. Franz, merci für den Zwickel. Boris Blut, merci für den Fünfer. Hey, Birgermeister, warte, ich muss einmal die Tröte wieder betätigen. So, das muss klar, Alter. Ah, ich kann nix sehen vor lauter Loa! Gutzi, fix nochmal! Was ist das heute? Pitt, ich bedanke mich sehr für die Machung meines Tages. Ah, leck, ich war schon wieder so scheißlästig wege diesem scheiß YouTube-Chat. Da werd ich euch heut übrigens wieder nach dem Spiel, so ab 10, Viertel nach 10, in 2 Stunden ungefähr, werd ich euch wieder blühen, dass ma mal die ganzen, wie soll ich sagen, die anderen Streaming-Content-Creator-Plattformen wie Streamable, Tipeeestream, bla bla bla, alle mal durchgängen, dann registriere ich mich schnell und dann probieren wir die Chatboxen aus. Weil ich die Schnauze voll hab von dem Scheißdreck da, das is ja ein Witz. Da, heast, Birger, singst mir ein Geburtstagsständchen. Niemals, Alter. Da, tatsächlich is er einigermaßen live beieinander. Ich weiß nicht, was er da, der braucht immer ein wenig und dann, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Oh, leck, ich muss schnaufen. Boris Blut, merci dir. Hey, Birgermeister, bin wieder heim von Kroatien und dann am liebsten schon wieder fort zum Schnorcheln. Zum Tauchen bin ich leider zu fett. Zum Tauchen hab ich jetzt schlechte Lunge, das sagt er. Ich freu mich, merci für den Fünfer, der Birger, hau die rein, Schwungscheim. Schwungscheim, Alter! Tu jetzt mal den scheiß Sissel in die Höh, damit ich anständig da sitz und nicht wieder Quasimodos einfordern, Alter. So, Schnutschi, Grützli zusammen. Oh, leck, das ist krasses Schweizerdeutsch. Das sagt er, aber ich hab's, glaub ich, schon verstanden. Grüß euch miteinander. So, servus, ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Das ist gut. Ah, Schleckboxen? Was für Schleckboxen? Der Sprengi hat gesagt, ich soll Okolonzen. Ich muss mich anstrengen, dass ich das Wort in meinen alltäglichen Sprachgebrauch mit aufnehme. Also, pass auf, Okolonzen, die Bedeutung, Synonyme. Pass auf, wo haben wir Grammatik, Beispiele, Phonologie, Semantik, Wortbildungen, Kategorien. Nein, ich brauch Synonyme! Wo? Okolonzen! Synonym! Wo? Da! Synonyme! Zeige alle Synonyme für Okolonzen. Ich les vor. Heut wird's richtig krass unterirdisch. Jetzt pass auf, Alter. Airbags, Atombusen, Atomic-Titten, Balkon, Bazubis, Euter, Hammerhupen, Milchkanister, Mopsbälle, Plasmabusen. Warum denn Plasmabusen, Alter? Mopsbälle, Quellmänner. Ja, Rettungsinseln, Schüsselbrüste, der Whopper. Oh, leck, Alter. Öko-Kako? Was ist denn Öko-Kako? Was für ein Ding? Was für Öko-Kako? Was ein Öko-Kacken? Oder hast meine zwei neue Öko, ich hab mir meine Öko-Kacken machen lassen, Alter. Oh, leck. Und anatomische Abrissbirnen, die hat der Pitcher in sein Ding. Oh, leck, Alter. Also, heute geht's schon wieder so unterirdisch los. Oh, leck, ich muss schnaufen, Alter, da hab ich noch schon wieder 5 Millionen Grad. Kruzifix diese angeschissene Resubs, Alter, ich rast noch mehr aus! Da war Hickheit, Freiwillig, merci für den Resub, Marble Maniac, merci für den Resub, 9 Monate voll bis Gott, Boys, Johr, pfui, er bloß net auf, so geil zerm sei, du fetter, geiler Wichser. Ich lieb dich und dein Content, das is a Qualitätscontent. Is wichtig. Ja, wenn das net passt, rechts oben is der X-Button, ne? Abgesehen davon mach ich gar keinen Content. Merci, Leit, Dankeschön. So, bitte lehnen Sie sich zurück. Mir spielen heit die letzte Runde Alien. Wie ich schon angekündigt hab, ich hab keine Sekunde lang hab ich irgendwie weitergespielt oder sonst irgendwas da. Tipeeestream haben wir wieder gelöscht, ja, passt. Mir machen das Spiel auf, mit dem wir ein paar Aliens zusammenzipfen. So, Schluss, Timmy Boy, du bist der Letzte. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 10 noch is. Das is richtig. Das is absolut korrekt. Du kannst übrigens noch so viel Leerzeichen reinmachen, das is meiner Darstellung wurscht. Vielleicht sollte man auch generell einmal irgendwann diese scheiß Plattform von Streamlabs wechseln, weil, ihr merkt es ja. Auf Tipeeestream hab ich vorher damit gespielt, man kann sogar mehrere verschiedene Chats einrichten, dass die optisch untereinander ausschauen. Das heißt, ich muss da nicht selber mit CSS umeinander scheißen. Ich kann einen für den kleinen Chat machen, für den großen Chat, ich kann einen rechts oben, rechts unten, links machen, ich kann 25 Chats machen. Die scheiß Alerts lassen sich unterteilen in Resubs und neue Subs. Lauter solche Sachen und sie werden ja wahrscheinlich angezeigt, anstatt dass einfach, Streamlabs denkt sich so, die Mitgliedschaft, die zeigen wir nicht, warum, weiß ich nicht, weil mir langweilig ist. Ich kotze her, Alter. Ich starte jetzt das Spiel, weil sonst scheiß ich einen Ratzen, Alter. Mein Goldi, du bist jetzt der Letzte, aber auch nur, weil du ein neues Mitglied bist. So! Der OK Grete schreibt, das probieren wir nachher dann aus. Sechst, das ist ja schön, dass ich bin jetzt zwar dann wieder ein bisschen leid für die Leute, die vielleicht sich gern unterhalten hätten, aber das ist ja nur das Nächste, man kann diese behinderten YouTube-Chats nur ausprobieren, während der YouTube-Stream live ist. Das ist so dumm, Alter. Ich kann's allerdings auch verstehen, warum's so ist, weil man theoretisch auf seinem YouTube-Kanal fünf Streams gleichzeitig machen kann. Have you tried StreamElements? Ich hab einen StreamElements-Account, aber ich hab noch nicht reingeschaut. Wir haben mit Sicherheit auch Chatbox. Jeder von diesen Diensten hat eine Chatbox. Und die beste suchen wir uns aus. Und da gehen wir dann auch ganz hin mit die Donations und Alerts und was weiß ich, was das für ein Scheiß. So, und jetzt halt dein Maul, du fetter Trottel, und spiel endlich irgendein Spiel. Tu irgendwas. Tu irgendwas! Ist aber, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Was mich heute übrigens ganz besonders interessiert, nur mal, weil's noch nicht oft vorgekommen ist, haben wir 1440p. Wir streamen auf alle Fälle mit 25.000 Bit in die Scheiße rein. Und ich möchte eine Ansage zur Bildqualität. Das ist das perfekte Spiel dazu. Das ist die ganze Zeit finster. Es ist viel Text, der muss gestochen scharf sein, et cetera, et cetera. Okay? So, wunderschön. Drücke Leertaste, um fortzufahren. Ich weiß nicht mehr, wo wir letztes Mal stehen geblieben sind. Ich sag das, wie es ist. Ich glaub, wir haben verreckt und dann hab ich keinen Bock mehr gehabt. Weil wir wieder nicht gespeichert haben. So, wir nehmen weiter. Missionsabschluss, 39 Prozent. Was? Holy shit! Na, ah, ja, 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 wir haben sofort wieder in-game. Wir haben sofort in der Mission drin. Öffne die Schotttür, um den Kommandoraum zu erreichen. Okay, wir haben alle super gut beieinander. Wir haben noch in der leichten Phase. Erst einmal Inventarcheck. Ja, ich seh schon, top, top, Bild gut, jupp, jupp, ist da. Ton passt hoffentlich auch. 60 FPS ist auch wichtig und mir ist halt wichtig, dass da so kleine Linien und so, dass die gestochen scharf sind. Weil sonst kommen wir wieder zurück zu 1080p AGI, wenn die nicht scharf sind. Okay. So. Wo waren wir? Drück einmal. Da ist ein Alien. Das weiß ich. Da kann man uns einsperren. Müssen wir jetzt auf oder runter? Na, da müssen wir hin. Öffne die Schotttür, um den Kommandoraum zu erreichen. Ja gut, wir haben da mit dem Aufzug aufgefahren und jetzt gehen wir. Ja gut. So, Map ausrichten. Hashtag Map! Come on, team! Wer nicht mitmacht, ist raus. Double time! So, wir können auf alle Fälle laufen, wir haben nichts auf dem Bewegungsmelder durch. DAAA, mehr hab i nit. Boah, leck, Alter. Auch die Schweiz ist wieder am Start. Cool Trio. Sind das Euro oder Schweizer Franken, du gottverdammter Irrer? Müsste die. Oh, oh. Aber was sind für einen Schweizer schon 250 Euro? Hier, Scheckel, Scheckel, Motherfucker! Und ich geh jetzt zum Essen und das kostet erst 750. Nice! Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Mister DM, Alter, das ist so, also in diesem Ausmaß haben wir's wirklich schon lange nicht mehr gehabt. Das ist sauber krass und ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich hab jetzt kurz fünfmal schauen müssen, ob's nicht wieder irgendwelche, weiß ich nicht, kolumbianischen Klimbim irgendwo sin, die dann forever auf meim PayPal-Account umenanner liegen. Oder ob's Schweizer Franken oder was auch immer, Alter, ich kenn mich grad net ganz, Alter, es is einfach zu viel, Alter. Da, mehr hab ich net! Ja, gib mir am besten alles, was du hast, das is e gute Idee. Alter, ja, ich weiß net, was ich sagen soll, Alter. Jetzt mal ernst, ich weiß nicht, was ich sagen soll zu sowas. Es is einfach sauber, es is einfach sauber zu krass. Es is völlig zu krass. Ich hab zweimal schauen, ja, sag ich dir auch, was is. Ich hab erst den Betrag gesehen und hab mir gedacht, ja, is eh der Kubaner, wer weiß denn sonst. Dann hab ich so, hä, die, was, ah. Ich hab die schon einmal, nicht mit so einem Betrag, aber mit einem ähnlichen gelesen und ich hab's dir damals wahrscheinlich schon gesagt, ich weiß nicht, was ich sagen soll, außer from the bottom of my heart. Dankeschön, aber bitte eskaliert's nicht so krass. Es is einfach zu utopisch, Alter. Es is einfach, it's too much, Alter. Das kann kein Mensch nimmer rechtfertigen, das is einfach. Dankeschön. Okay? Ich sag einfach merci, vielleicht hört's dann auf, keine Ahnung. Timmy Boy, dann schreib ich sie, boah, Leerzeichen, Leerzeichen. Timmy Boy ebenfalls merci. So, Schluss jetzt! Was passiert eigentlich, wenn wir da rückwärts einblasen? Das haben wir schon ein paar Mal ausprobiert, glaub ich. Ja, gut, funktioniert nicht ganz so gut. So, spielen wir jetzt! Weil das is halt einfach völlig utopisch, Alter. Da muss ich jetzt schnell was trinken, weil sonst reißen wir wieder einen Schädel, bevor wir überhaupt anfangen. Kruzifix nochmal. Dankeschön, Alter. So, weiter geht's! Da oben im Lüftungsschacht hockt der Alien-Mistviech, das is uns wurscht, wir gehen weiter. Kommt das auf uns zu? Nein. Wenn wir schießen anfangen, kommt's raus, das weiß ich noch. Wir bewegen uns und der Oh-Shit-Button is auf alle Fälle die Leertaste. So, da haben wir einen Haufen Leute drin gekillt, das weiß ich noch. Schauen wir mal schnell auf die Map, ob da noch irgendwo was zum Looten ist. Nein, nicht, dass ich wüsste. Stay frosty, Marine. Stay frosty! So, wir gehen da auf. Und da müssen wir in den Kommandoraum rein. Speichern, glaub ich, müssen wir. Haben wir letztes Mal verreckt? Nein, in fucking, in Dave the Diver sind wir verreckt und dann hab ich keinen Bock mehr. Kommen wir da nicht verreckt. Wir gehen nur taktisch vor. Oh shit, it's coming to us. Aber es bewegt sich nix, das ist gut, wenn sie in die Lüftungsschächte drin hocken, das ist mir eigentlich relativ Pimmelberger. Muss ich ganz ehrlich sagen, so. On it. Interrogate. Aber die Tür haben wir doch letztes Mal schon aufgemacht, oder? Yep, that terminal's been sabotaged. We're trapped. Squad lead, you might want to close this door while we look for a solution. Get me a stable SATCOM link. Broken terminal or not, das haben wir noch gemacht. Wir haben, glaub ich, gelöscht und das haben wir noch gemacht. Nicht gelöscht. Ja, ist wurscht. That sector map could help us find the SATCOM and a path to the hostages. Das heißt, finde das SATCOM. Wo ist? Ah ja, jetzt müssen wir in den Bereich da. Ja, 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 ich weiß schon noch, ich weiß schon noch, ich weiß schon noch. Da oben ist eine Tür, die kann der sprengen, hacken, das weiß ich noch. So, jetzt gehen wir da rauf. Werden wir schon kriegen, werden wir schon kriegen. Was ist denn da wieder? Flo, merci für den 24. Werbung, aber dritte Sektion Oberland anwesend. Letztens auf der Messe hat einer mein Vollbier-Squad-Cap gelobt. Weit verbreitetes Qualitätsprodukt. Aber sowas von, Alter. So, Pause, nochmal. Ja, Flo, merci dir. Und es freut mich wirklich narrisch, dass der taugt. Und es taugt mehrer Leut, nicht bloß dir. Wo gehen wir jetzt da? Da ist überall zu. Wir müssen da durch. Ja, entriegeln. On my way. Entriegeln. Entriegeln. Okay, wir gehen den schmalen Gang oben. Ich hoffe, man erkennt ihn. Der ist ein bisschen garfinster. Irgendjemand hat geschrieben, auf dem TV bin ich gestochen scharf, das wollte ich hören. Access granted. Come on, team. Im Prinzip ist die 1440p Auflösung auch hauptsächlich für Fernseher. So, dann schaut das am 4K-Fernseher auch stabiler aus. So, kommen wir da? Da kommen wir nicht rein. Shit, it's coming to us. Ah, jetzt sitzt da so ein Mistviech im. Ah, und da zerreißt es dann wieder. Okay, jetzt müssen wir vorsichtig sein. Da zerreißt es gern zusammen. Trupp im Suchgebiet. Trupp im Suchgebiet. Da passiert auf alle Fälle irgendwas und dann kommen die Mistviecher da raus. Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir da vorgehen. Das sind. They're heading our way. Don't get too comfy, okay? Das wird nicht helfen, da müssen wir jetzt einmal Sperrfeuer vierer geben und stehen bleiben. Sag ich dir, was ist. Einer stellt sich jetzt da rein, damit das Mistviech triggert wird. Und dann machen wir Sperrfeuer in diese Richtung. Suppressive fire! So, und sobald's rauskommt, sobald das Mistviech rauskommt. Gehen wir zurück aus. Okay. I really love this gun. Sehr gut. So, wir werden gejagt. Move on! On my way. Sprengi, das Ding in die Luft sprengen. Müssen wir mit sprengen? Ja. Kommt sonst irgendwas auf uns zu? Nein. Okay. Get down! It's gonna blow! Move! Move! Warum zielt denn er jetzt in die andere Richtung? Okay, wir gehen mal wieder. So, langsam. Ach, weil i do an Punkt festgelegt hab, wo er hizielen soll. I hab gemoant, i gib do über die Richtung o, wo er hizielt. Lol. Sprengi, hacken. Hackerman! So, jetzt darf ma hoffe, dass von der annern Seite keiner kommt. Von links, also von do her hinten. Letztens bist hops gegangen und dann war er bockig. War er? Muss i nochmal nachschauen. War i net. I wollt, oh, was is do drin? Was hat ma denn do jetzt gesehen do drin? Was genau hat ma jetzt do gesehen do drin? Tango, straight ahead. Was is denn do? Shh, listen. I think we're good. Okay. Move on! Nobody touch that shit. Okay. Dann müssen ma uns drehen und dann in das rechte Loch do eini. Jetzt wart einmal, könne ma do eini, ohne dass es uns sieht? Double time! Schauen ma mal. Got something on the tracker. Oh shit. Noch eins. Ah, jo, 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 jetzt weiß i's wieder. Hier an der Stell han ma gestorben. Do han von links, rechts, überall sind welche. Ja, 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 ja. Mir gehen ma. Freunde der Sonne, mir gehen ma. Oh shit. Quiet. It didn't see us. Do hab i letztes Mal einen Tipp, i weiß schon noch. Do han jetzt die Alien aa drin und jetzt kommen se dann gleich von überall. Jetzt mache ma so. Jetzt pass auf, do kommen ma mit dem. Wieso geht jetzt der Flammenwerfer nimmer? Shadowrunner wechselt die. Sehr gut. Einer geht zu mir. Einer geht zu mir. Kommt jetzt dieses Mistviech daher? Ja, es kommt natürlich daher. It's seen us. Es kommt natürlich daher. Bring them down. Eat that, fuckers. Okay, mir gehen ma do hin. I weiß net, wie ma das jetzt machen. Schauen ma mal, von wo was kommt. Deren uns die Flammen was? Wissen ma net, gell? Loot einmal das Ding dabei, noch kommt nix. Okay, chill, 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 chill. Ah ja, mit dem Flammenwerfer wegmachen. Ja, ja. Oh, do hinten kommt was. Ja, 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 do kommt was. Move on! Mir stellen ma uns do auf. Mir deren ma auf alle Fälle do. Mir beobachten ma die Tür. Suppressive fire! Mit dem Suppressive Fire und zur Not, mir haben sechs Schraubenschlüssel. Mir können unsere Commando Points wieder aufladen, wenn's pressiert, aber momentan kommt bloß eins. Also mir leuchten ma in diese Richtung. Oh. Looks like they found us. Light 'em up! Who else wants some? On my way. Die zwei Dinger looten, solang. Oh, jetzt kommen von unten zwei. Unten. Take a breather. Watch that stress. Oh, do kommen mehr, do kommen mehr, do kommen mehr. Okay, mir bauen ma. Was lassen ma jetzt deren? Verschweißen. Und bauen ma unsere Minigun auf. Und zwar so. Deploying sentry gun. Schauen ma mal, i weiß net. I fürchte mir. They're trying to breach in. Was, they try to break in? Wow! Wieso? Fuck! Jetzt muss i nachdenken. Kanone abbrechen. Schrotflinten. Warum schießt denn der von rechts da mit der Schrotflinten? Du sollst mit der Schrotflinten schießen, du Trottel! Granatwerfer? Probieren ma's. Grenade! You like that, huh? Okay, passt. Gut gegangen. Sofort wieder das Ding, automatisches Geschütz. Setzt die Aktivierung des automatischen Geschützes fort, jawohl. Und verschweißen. Los. Sentry activated. More signals incoming. Jetzt weiß i net, ob automatisch die Wegfindung von denen Mistviecher so is. Deren ma mal nachladen, automatisches Geschütz nachladen. Solang ma noch Zeit haben. Schauen ma mal, ob noch was kommt. Er hat keine Schrotflinten. Oh, Stress 90, Stress 90, Stress 90 ist nicht gut. Stress ist fast bei alle 90, vielleicht sollte ma da drin einmal speichern. Sag i dir, was is. Speichern ma jetzt da drin. Safety Room erstellen, speichern, Stresslevel senken, weil wenn ma mir jetzt da mit irgendwelche negativen Perks umeinander laufen, dann haben ma richtig, richtig zerpimmelt. Es is kein Safe Room, oder? Da, Biri, du Vollidiot! Das geht net in jedem Raum! Fuck! Ah, dumm! Dumm, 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 dumm. Klimbim, dumm. Ich sag, da drin is. Perhaps we should get moving. Ja, gut. I think we're spotted. Ach, mir san net verspottet. Copy. Jetzt hab ich halt so ein behindertes Ding. Oh, unser Stresslevel is hart am Arsch, Alter. Cut that door open. Schweißnaht durchbrechen. Ich hab en Birg gebaut, ja. En Scheißhaufen! Move on! Ja, mir gehen. Man, these critters have no respect for the furniture. Das war langsam. Han da sitzen da net aa welche herin? So. Jetzt mal looten. Gibt's da noch mehr Loot? Ja, da is e Leichen. Looten, looten, looten. Let's see what's inside. In der Mitte stehen bleiben. Und diese Räume durchsuchen. Oh shit. Ja, solang sie in die Lüftungsschachtel hocken, is net so. Ja, da is wieder. Da is ein Ding drin. Da is ein Riesendrumloch. Das gefällt mir gar net, um ehrlich zu sein. Ja, dann müssen wir vielleicht da oben. Ja, gehen wir wieder. Gehen wir, gehen wir, gehen wir, gehen wir. Ich glaub jetzt net, dass das irgendwo draußen auf die Gänge irgendwo is, dieses Satcom. Da können wir net eine. Müssen wir oben um. I have multiple signals. Multiple Signals, aber keins bewegt sich, das is okay. Das is okay. Da kommt man da eigentlich net durch. Ich mein, da is ja auch noch so ein Mittelgang. Da brauchen wir die Schweißnaht net aufbrechen. Lassen wir mal die sicherheitshalber zu. Ach, da müssen wir die Sprengung-Dings machen. Nein, das tun wir auch net, das braucht's net. There's something around. Schweißnaht durchbrechen, glaub ich. Kostet nämlich nix. So, unsere Kommando-Points sind wieder da. Das is wichtig, bevor der nächste Alien-Encounter kommt. Da unten sitzt die Alien Queen. Und das is ihr Arschloch. Und das is ihr Arschloch. Oh shit, oh shit, da hockt ein Alien drin. Oh Gott. Was is da one? We won. Jetzt werden wir wieder in dem scheiß engen Gang da drin kämpfen müssen. Dann haben wir wieder gefickt. Aber anders kommen wir da net eine. Weißt du, was ich dir sag? Wir killen jetzt die Drohne da hinten, stellen wir unser Gewehr da hinten auf und räuchern wir den nächsten Encounter aus. Come on, team! Dann haben wir aber Stress. Das is net gut. Think we're spotted. Ja, das wird aber net anders funktionieren. Ich sag das, wie's is. Also, was ich dir sag, du kriegst jetzt einfach einen Granatwerfer ins Gesicht, du dämliches Mistviech. Grenade! More signatures spotted. We're spotted! We knocked them hard. So, und jetzt pass auf. Kanone aufbauen. Deploying sentry gun. Kanone aufbauen, kostet uns nix, so breit gefächert wie's geht, jawohl. Und dann warten wir, bis der Rest kommt. Dann warten wir, bis der Rest kommt. Sentry activated. Oh, da kommt wieder ein großer Encounter. Ja, die lassen wir jetzt dabei da stehen. Affirmative. Da können wir noch was looten, das tun wir natürlich schon. Pro-Tipp: Motion Scanner über die Map verteilen, geben die Übersicht und wenn's brenzlig wird, kannst die überladen, um alle Aliens der Ebene anzulocken. Also weg von. Deswegen waren die Dinger da. Das is ein guter Pro-Tipp, Sprengi. Ich hab nämlich schon wieder vergessen, was diese Melder nämlich können. That's just great. Okay, wir verstecken uns da. Das Viech kommt nämlich da um. Das passt schon. Come on, team. Wir bleiben da hinten schön brav. Schön brav hinter unserer Kanone und leuchten wir in die Richtung. Da kannst schon kommen, kannst schon lang kommen. Das war eine knappe Geschichte, Kinder. Das sag dir ich. So, wir drücken nochmal V. You wanna play rough, huh? Ah, hoppala, das wollten wir net. Das wollten wir. So, wir haben schon einen negativen Perk. Wir müssen das Alien müssen wir auch noch her, da, bevor wir gejagt werden. Here's the SATCOM, squad. Get that link operational. Und da is ein SATCOM. Roger. Erstmal wird gelootet. Zwei, oh, hinter uns kommen noch zwei. Let's see what's inside. Na, eins kommt. Das fickt unser Sentry Gun. Sehr gut. So. Also mir entriegeln mir jetzt erst einmal die Teile da. Wenn die Aliens einer wollen, dann wollen sie so und so. Na, stopp, das is ein Safe Room. Hurry up, squad. Das is ein Safe Room. Stopp, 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 mir safen mer. Move on! More signatures spotted. Was is denn mit der Tür da? Kann man die nicht zuschweißen, oder was? Kann man die scheiß Tür da nicht zuschweißen? Warum nicht? Gut. Affirmative. Schotttür umgehen. Oh, da kommen zwei. Accessing terminal. Da kommen zwei. Wir haben aber ziemlich schnell mit dem Terminal. Wieso geht denn jetzt die Tür da oben nimmer zu? Dann is ja das gar kein Safe Room. Was is denn wieder für ein Beschiss? Gut, dann entriegelt das rechts unten. Check it out, squad. I think you can hack that door. Got it. The bulkhead door leading to the command room should be open now. Unser Sentry Gun macht da hinten sowieso Vollkassur. Die steht genau richtig, die Sentry Gun. Access granted. So. Und jetzt sin mer da herin. Unser Sentry müssen mer eigentlich abbauen. Die holen mer uns jetzt schnell. Und dann gehen mer mal in den Safe Room. Mal schauen, ob mer die Dinger wieder wegkriegt. Ansonsten fressen mer Medikits. Die vierte Tür ist weiter oben im Gang, damit's ein Safe Room wird. Ach, da is die Tür. Irgendwann da kann mer's zuschwaßen. Ja, scheiße. Da hat mir jetzt zwei Dinger, is wurscht, is wurscht, is wurscht. Affirmative. So. Zack, abbauen, nachladen, nehmen. Disgusting. Disgusting. Packing sentry gun. So, wir nehmen die Xenoproben natürlich mit, das is ja klar. Die können wir für Forschungsgeschichten brauchen. Sentry Gun haben wir auch dabei. Und ich bin mir jetzt nimmer sicher, ob man in einem Safe Room, der jetzt dann nicht schlecht war, weil jetzt nämlich dann gleich ein Encounter kommt, der große. Und da oben lauft auch noch ein Alien umeinander. I have multiple signals. Uh, da laufen sogar zwei umeinander. Move on! Weld that door. On my way. Kriegen wir's verschweißt, bevor's kommt? You shall not pass, fuckers. Kriegen wir's verschweißt? It's seen us. Door secure. Okay. Letzter Encounter. Das wird sowieso wieder aufgeladen. Suppressive fire! Zack. Leichtfeuer. Und ein schöner Flammenwerfer. Let's rock! Yeah, don't mess with me! Hat's euch schon, ihr Mistviecher! I really love this gun. Das andere Mistviech lauft außen rundum. Können wir das jetzt zuschweißen? Kein Marine im Trupp kann das Ziel der Interaktion erreichen, wegen dem scheiß Feuer. Das war wieder ganz schlau, Birger. Das war wieder furchtbar schlau! Das da müssen wir zuschweißen. Birger sieht das offenbar anders. Der hört bald auch nur auf den René. Natürlich. Die einzigen Tipps, die. Tons of critters coming your way. Oh shit, oh shit, oh shit. Verschweißt das, verschweißt das, verschweißt das. Speichern, speichern. Schnell, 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 schnell. Na, da unten möcht schon wieder eins einer. Wahrscheinlich kann man nicht speichern, währenddessen da ein Alien ohne Haut. Zwei von vier Türen verschweißt. Was für vier Türen, Alter? Na, da ist noch eine. Die muss man. Oh, wir haben Kacke gemacht! Wir haben Kacke gemacht! Okay, wir gehen mal da her. Double time! Wir gehen mal da her. Safe position taken. So, jetzt haben wir gleich ein Riesenscheißproblem, Alter. Wir nehmen Gun da hin. Deploying sentry gun. So. Wir machen mal Feuer dahin. Do it. Bring him down. So, dann. Was ist denn jetzt mit der Gun? Warum steht ein Gun nicht auf, du Vollidiot? Machen wir so. Ja. Dann frisst man Tactical analysis in progress. Das Ding. Und dann schauen wir mal, wie's läuft. Da läuft's offensichtlich nicht so gut. Gib mir mal die Schrotflinte. Das hätt's nicht braucht. Gewaltiger Ansturm kommt näher. Mine. Mine ist eine gute Idee. Mine ist eine gute Idee. Die legen wir da so hin. Wir können jetzt die nicht ins Feuer einlegen wahrscheinlich. On my way. Legen wir die Mine. Position taken. Take a breather. Falls unten was durchkommt. I think we're spotted. Sentry haben wir oben. Ja, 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 da rauf, da rauf, da rauf. Incoming. Let's rock. It's a drone. Check your vitals. Gott, sind die Mistviecher schnell! Trying to breach in. Was ich da sag? Oh, Mama. Oh, was erblicken meine Augen da? Trotzdem machen wir Flammenwerfer. Los. Wieso kann man das nicht mehr? Absetzbare Bewegungsdingsbums. Dann machen wir's so. Let there be light. Reloading. Guys, get the fuck out of here! You like that, huh? Jetzt kommen's gleich von oben. Jetzt kommen's gleich von oben und wir haben nix mehr. Wir haben nix mehr. Bringen wir die irgendwie dazu, dass die durch die Mine laufen? Nein. Wird net anders gehen wie so. Der Stress is, oh, shit, shit, shit. Okay, let's go nuts! Let's rock! Something's not right. Well done. Seems like they're calming down. They're heading our way. Roger. So, die Mine klauen mer wieder zusammen. Disgusting. Kommen wieder von oben. Tango, straight ahead. Shit, that thing saw us. I don't believe this. I don't believe this. Kommen mir jetzt, ich muss nachdenken. Aufklauen das Ding. Wir haben einen Kommando-Point verloren. Kruzifix, Alter, die Medikits eingondeln. Sentry packed. Machen mer's bei ihm, fangen mer hinten an. Also, wie viele Medikits haben mer? Sechs, ja, gondelt her, gondelt her. Die anderen zwei geht natürlich grad net. Jetzt hoffen mer einfach einmal, dass jetzt grad kein Alien net kommt. Vielleicht hätten mer eine Sentry Gun stehen lassen sollen, mir Trottel! Here you go. Jetzt ist gleich Extraction o'clock. Oh, unten kommt noch was, unten kommt noch was, unten kommt noch was. Move on! Wir gehen auf, wir gehen auf, wir gehen auf, du gehst auf, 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 auf. Contact! They got our scent! Look alive! Bring him down! Eine Mine, du Mistviech. So. Wir müssen mal ja die Dinger da fressen eigentlich, mir Vollidioten. Wir haben ja eh genau vier Stück. Und da fressen wir jetzt alle vier. Für was haben wir's denn dabei? Los, Stress Reveal. Sehr gut. Und jetzt in den verfickten Safe Room, den ich nimmer zuschwaßen kann, weil wir schon fett sind. Oh Gott, jetzt kommt gleich der nächste fette Scheiß-Encounter! Komm, leck mich! Move! Move! Affirmative. Schauen wir mal, wo wir hingehen. Weiter! Stressmedis. Ja, ich hab mich vertan, ich hab ein Medikit gefressen, ich Trottel. Und net die Pillen zum Stress oben dort. Das ist das eigentlich Wichtige. Access granted. So, bitte lass jetzt da nicht wieder irgendein Alien drin sitzen, dass nochmal eine Jagd da geht, weil sonst, na, die scheiß roten Fastel, die heißen nie was gut. Ist das da hinten? Vielleicht ist es da oben ein Safe Room, da muss man sich reinhacken. Hackerman! Oh, ein Ding haben wir noch. Sprengi! Sprengi! Save uns den Arsch! Du weißt, dass der Aggro-Timer nur läuft, wenn du entdeckt bist? Was ist das da oben? Nein, hab ich nicht gewusst. Ich gemeint, der läuft die ganze Zeit und ich spiel permanent gegen Zeit. Was ist das? Nein, nicht entdeckt! Na nee, ich hab was! Sprengi! Oh Gott, scheiße, Mann, scheiße, Mann, scheiße, Mann. Ah, was tun wir jetzt da? Ja, das eine Mistviech, das werden wir den schon so kriegen. Straight ahead. Looks like they found us. Light 'em up! Kills! Ja, passt. Fuckers. Das Feuer muss nicht ausgehen, ist ein Safe Room. Es ist halt auch kein Safe Room, geh, leck mir doch am Arsch! They're heading our way. Was? Sieh doch mal auf der Kategorie 2, Mann. Was? Okay, stell mal die Kanone auf. Mach Kanone, Kim, mach Kanone. Deploying sentry gun. Schneller. Sentry almost ready. Oh Gott, das kommt gleich, das Mistviech. Oh, jetzt wird's eng. Jetzt wird's richtig asozial eng. Nachladen sollte man's auch, wenn das erschossen ist, laden wir. Xeno in approach. They got our scent. Look alive. Scheiße. Come on, team. Hurry up, you slugs. Light 'em up! That terminal should open the nearby infirmary. It could be worth a look. Check your vitals. Na, lauf raus da! Scheiße. Incoming! Grenade! Yeah! Damn, that hurts! Ah! That gun's a freaking lawnmower. Haben wir haben nix mehr! Shit. On my way. Ich weiß nicht, was wir da. Check your vitals, squad. Jetzt da nochmal eins kommt, dann krieg ich ein Problem. Der Patrick ist fast hie! Das looten wir natürlich, das Ding. Haben wir da irgendwo Loot herin? Ja, da ist ein Leichen drin. Bitte gib uns ein Medikit oder was weiß ich, was du hast. So, das Ding. Reparieren, Kosten. Nein, wir haben nix mehr, Alter! Kriegen wir schon noch. Das geht schon noch. Tu dich mal nicht runter. So, haben wir jetzt das Ding da entriegelt? Was haben wir jetzt eigentlich entriegelt? Take a breather. Haben wir irgend... They're heading our way. Oh, shit. Wait, I think we lost them. Okay, wir gehen da rein. Wir verstecken uns It's your lucky day, Marines. Oh, shit. Take as much as you can. On it. Let's see what's inside. Bitte geh nicht drauf. Oh Gott, Alter. Okay, wir haben unentdeckt, das ist sehr gut. Das heißt, sie wissen nicht, wo sie müssen. Schnell, loot den Scheiß jetzt da. Ja, Medikits, Patrick, Medikit to your face! Ja, du führst grad eine Interaktion aus, das ist okay. So. Na, immer noch nicht. Move on! So. Safe position taken. Verarzten den Dude. Stay still. Geht schon noch. Gonna patch you up. Geht schon noch. Geht's mir nicht auf den Sack, es geht schon noch. Was ist jetzt mit dem? Da wieder jetzt verarztet oder nicht? Ja. So, dann bauen wir Sentry ab. Reparieren und nehmen. Was, die kommen nimmer mit. Jetzt, ohne Sentry geh ich nicht heim. Das kannst du vergessen, Alter. Like it didn't happen. Auch noch zwei Leichen drin. Die sieht man ein bissel schlecht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, man kann ja da rundum leichten, gell? Dann sieht man's auf einen Schlag. Bitte ein Ding, bitte, bitte nix. Drei, ich brauch keine Materialien! Ich brauch einen Schraubenschlüssel! Und dann müssen wir den unteren Part noch durchsuchen. Es hilft nicht, Leute. Es hilft nicht. Schnell, so, wir haben unten entdeckt. Na, das ist komplett Alien-Gebiet. Bitte keine. Haben wir da irgendwo ein, da ist ein Safe Room. Aber wir haben keinen Schraubenschlüssel. Ist da ein Alien drin? Hey, Sergeant. We found a civilian in one of those cocoons. Ja, Get him out of there, quick! Careful, Sergeant. We've been there. Don't worry, Hayes. We'll check him for infection. Ja, chill, wir brauchen jetzt erst einmal einen Schraubenschlüssel, Leute. Wir brauchen einen Safe Room. Come on, team. Wir brauchen einen Safe Room unbedingt, weil sonst haben wir echt einen Scheiß. Es ist schon wieder das zweite Arschloch von der Queen! Da war Munition drin und Kisten und so ein Scheiß. Aber weißt du, was ein bissel blöd ist? Ich kann keine Marines einzeln kommandieren. Ja, da kommt er. So, ich muss da frontal reingehen. So, und dann sofort. Kann man die irgendwie. Shit, and over here. Guys, let's get the fuck out of here. Something's not right. Oh shit, oh shit, oh shit. Incoming! Looks like they found us. Bring them down. Now that's what I'm talking about. Langsam zurückgehen, langsam zurückgehen, die scheiß Drohne muss sterben. Da kommt noch eine. Bring it on, you bastard! That gun's a freaking lawnmower! Ah, wir werden halt schon wieder gejagt. Das ist schlecht für uns. Ich glaub, das klumpert jetzt da zusammen. Nein, jetzt kommt noch eins. Let's see what's inside. Abbrechen, abbrechen, abbrechen. Hurry up, you slugs! Mit dir einer da. Looks like they found us. Nochmal eine Schrotflinten. Light 'em up! They're headed our way. This gun is a frickin' lawnmower. Glaub, das klumpert zusammen da drin. Alter, das ist ein sicher Stresslevel! Aber das ist ja genau, was wir haben wollten. Come on, team. So, wir bunkern uns da hinterm Ding ein. Safe position taken. Haufen Munition, aber kein Schraubenschlüssel! Xeno, in approach! Shit, that thing saw us! Natürlich trifft er uns wieder mit Säure. It burns! Scheiße. Gut, schaffen wir die Mission noch? Ihn da schaffen wir sowieso nicht. Wie kommen wir überhaupt da rein? Erreiche den Kommandoraum. Naja, einfach. Shit, it's coming to us. They lost your track, squad. Oh shit, Alter, was geht denn da drin ab? More signals incoming. Das schafft man so nicht. Ohne Sentry, ohne alles, das schafft man so nicht. Ich glaub, wir müssen extracten. Ich sag das, wie es ist, wir müssen extracten, weil wir's nicht schaffen. Aber dann nehmen wir ihn mit. Wir müssen nochmal kommen. Das ist ein sauber, Alter, da geht's zu im Affenstall, Alter. Hurry up, squad! Ich hab auch ein paar gravierende Fehler gemacht, das war nicht so schlau. Aber gut, so, ihn nehmen wir mit. Kokon öffnen. Alter, Zitronenbaum, merci für den Euro. Die Eier musst du mit dem Granatwerfer killen, dann wirst nicht entdeckt. Ich hab gehofft, dass der Flammenwerfer regelt, wie im Film. Na gut. Sentry bleibt stehen für den nächsten Einsatz normalerweise. Das ist natürlich eine gute Information. Wir finden da jetzt auch nichts mehr. Sag ich, aber das Ziel abgeschlossen. Zivilist gefunden. Okay. Und mit unseren zwei negativen Perks auf jedem Marine. Zum Beispiel rasend. Verringert sich um 25 Punkte, verbraucht mehr Munition, kriegen mehr Stressschaden, kriegen noch mehr Stress, wie er eh schon ist. Und jetzt müssen wir da eh wieder an scheiß Aliens vorbei, oder was? Oh, fuck off. Schauen wir mal, ob wir uns vorbeischleichen können. Move on! Mir probiermer's zumindest. Geht jetzt is natürlich da einer, oder? Ja, freilich. Duck di mol. Es geht nach oben, es geht nach oben. Okay, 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 es geht nach oben. Okay, verbissen, verbissen, schnell. More signals incoming! Los, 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 nix more signals incoming. Mir verbissen uns jetzt da. Los, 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 ab. Abflug, Abflug, Abflug. Kann ma da noch mol zoomen? So, kann mir irgendeber sagen, wo's hiegeht? Da, glaub ich, hammer kemmen. Ja, da is sowieso noch e Sino, den nemmen ma mit. Den Zivi hast du net dabei. Ich dachte, das is wieder so e Extraction. Aber gut, mir verpissen uns jetzt. Das hilft net. Das hilft net. Mir gehn. Mir gehn. In dem langen Gang, da hat's alles zerrissen irgendwie von außen. Und dann sind das erste Mal diese Runner-Aliens kemmen, die unfassbar schnell sind. Die musst du fast mit em Sperrfeuer ausbremsen. Move! Move! Oh, da sind wieder zwei. Da sind wieder, wo müssen mir überhaupt hie, Mann? Da in den Lift rein. Kriegen mir das hie? Die sehen da eigentlich net her, oder? Na, da vorne is eins. Na, net, net, net. Ja, das wird kommen. Ob uns das gefällt oder net. Haben mir wenigstens noch Commando Points? Ja, drei. Genug Munition haben mir auch. Aber was is denn jetzt da? Komm ich jetzt da net? Ach komm. Ach, geh, komm! Ach, geh, leck mich doch! They're heading our way. Es wird net einfacher. Fuck you! Da neben uns krebst der Alien umeinander. Da drin irgendwo. Da liegt auch noch e Sinoprobe. Nix im Leben is so einfach. Das is absolut richtig. Kruzifix. So, aber Karten richtig aus. Wir müssen durch die Mitte. Double time! Wir müssen durch die Mitte. Haben wir vielleicht irgendwas zum Looten noch irgendwo? Nein. Okay. Abflug, Kinder. Abflug. Verschweiße die Türen. Da haben wir zwei Dinger verschissen. Nein, das war richtig dumm. Affirmative. Das nehmen wir natürlich mit. Von wo kommt jetzt was? Von unten. Okay. Es bewegt sich relativ langsam. Ich geh einmal davon aus, es ist eine normale Drohne. Eine normale Drohne müsste man eigentlich kriegen. Wenn's zu nah kommt, gibt's die Schrotflinte. Oh, die haben zu zweit. Okay, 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 okay. Chill, chill, chill. Wenn wir dann sowieso wieder entdeckt sind und dann kommt da gleich wieder ein Riesen-Encounter. Ja, aber wir gehen mal drauf zu. Ah, da kommen noch mehr. Gehen wir wieder ein bisschen zurück aus. Das ist ein Runner. Hammer. So, und jetzt kommt von oben eins. Abflug. Abflug, Abflug, Abflug. Verpisst euch. Abflug, Abflug, Abflug. Da oben, bitte sag mir, ist das der richtige Weg? Oh shit, oh shit, oh shit. Das kommt, das kommt, das kommt, das kommt, das kommt. Weg, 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 weg. Nicht noch mehr Stress. Ab drei Stresslevel kriegt er Permanenz, oder? Irgendwie so war das. Abflug in den Aufzug. Los, Abflug in diesen Aufzug. Das Mistviech kann nicht wissen, wo wir sind. Es kann nicht wissen, wo wir sind! Eyes sharp, Marines! Tons of critters coming your way. Aufzug? Light him up! Game over, man! Game over! Take a breather. Watch that stress. Aufzug! Okay. Suppressive fire! Das sparen wir uns noch. You like that, huh? Ah, shit, jetzt haben's. Wieso geht der Aufzug nicht? You wanna play rough, huh? Vergeltung! Ah, haben wir schon. Haben wir schon. Okay. Bitte, drei gewaltige. Weißt du, der Ansturm kommt erst! Ah! Ich weiß jetzt auch nicht, was wir da. Wir können nix, wir können nicht recht viel machen, außer ich leg jetzt da eine Brandspur. Da so. Brandspur, gut. Nein, jetzt, nein, nicht. Was tut er denn jetzt? Okay, er wechselt schon die Waffe und ein Leichtding hin, damit wir besser treffen. Und beten. Let there be light. Und dann müssen wir beten. Dann müssen wir beten. Vielleicht hätten wir mit dem Feuer ein wenig warten sollen, wir Trottel. Man sieht auf der Map, wo das Ding von oben. Tatsächlich. Hab ich nicht gewusst, lass es an, ich weiß es nicht! Bring him down. You like that, huh? Wer immer das ist, Lucky, merci dir für den Resub, Alter. Ich bin grad hart im Stress. Hart im Stress, aber wir haben wieder zwei Commando Points. Wo kommen die? Oh, da kommen mehr, da kommen mehr. Move on! More Gehn mer a bissel weiter oba. Jetzt kommen drei, weißt, was mer jetzt tun? Schießen mer jetzt einmal mit de Granaten viere. Na, bei dem einen noch net. Ja, bei zwei. Bei zwei rentiert sich die Granatenwerfer, auf alle Fälle. Verstümmelt! Du Drecksviech! Jawohl! Oh Gott, da kommen noch drei. Okay, dann müssen mer vielleicht nochmal mit de Granaten einschäbern. Ich weiß auch net. Da. Bring it on. Ballern! Wir haben wieder verstümmelt. Wir müssen raus hier! Wir müssen raus! Levelaufstieg hilft uns en Scheiß! Alien looten. Es ist definitiv Zeit zum Alien looten, Kinder. Da unten gäb's ne. Here's your sample. So, warum darf ich net Aufzug fahren? Währenddessen ich gejagt wer, kann ich wahrscheinlich net Aufzug fahren. Kann das sein? Ich kann nix mehr. Normal kommt was, da steht aber auch nix, dass irgendwas fehlt. They're heading our way. Muss ich am Terminal was drücken? Bring 'em down. Oh yeah, don't mess with me. Now that's what I'm talking about. Scheiß auf den Xeno, ich möcht jetzt weg da! Move on! Der Wulfric sagt, wieder außi und wieder eini in den Scheißaufzug. Gut, dann looten mer halt den Xeno doch noch, wenn mer schon da sind. Oh, jetzt wird's dann schwer. Jetzt haben mer dann schwer und jetzt dürfen mer uns verpissen, Alter. They're heading our way. Nochmal eini, nochmal eini. They got our scent. Look alive. Schön ins Sperrfeuer. Ja! Abflug! Oh Gott, ich will nach Hause, ich will nur nach Hause. Wo ist der Panzer? Oh Gott, der ist meilenweit weg! Okay, wir gehen mal unten lang. Abflug. Haben wir mit, oh, lass uns jetzt bloß net nochmal. Lass uns jetzt bloß net nochmal entdeckt werden, weil sonst haben wir einen richtigen Stress, weil dann kommt der Fette nämlich auch noch. Come on, team. Wir müssen nach Hause. Ich will nach Hause, ich will nur nach Hause. Nach oben, nach oben, nach oben. Wo geht's raus? Da so auf und dann au. Oh, leck. Das Spiel ist so verdammt gut. Es ist so verdammt gut. Unfasslich eigentlich. Dann gibst schon wieder einer umeinander. Eini jetzt in den scheiß Panzer! Du Suppenkasperl! Trupp verlegen, ja, freilich verlegen. Abflug jetzt! Alter, wir haben zwei Level gemacht mit den Typen. Hier sind deine bisherigen Erfolge. Ich seh keine Erfolge! Ab nach Hause! More signals incoming. Ja, da kommt wieder eine Gruppe von Leuten. Ah, hau ab, Alter. Hau ab. Hau ab. Geselliger Mensch, rette fünf Überlebende während einer Kampagne. Alter, ist das ein Stress, dieses Mistspiel. Es ist unfassbar gut. Du kannst mir erzählen, was du willst. Es ist eins der Überraschungsspiele des Jahres. Und zwar volle Kanone, Alter. So, haben wir mal vier von sechs Primärziele. Die letzten Primärziele, die machen wir jetzt beim nächsten Run. Wobei wir echt erst sehr weit müssen, bis wir da dort sind. Drei von fünf Sekundärziele und fünf von 11 Datapads. Die müssen alle noch da oben irgendwo umeinander liegen oder was weiß ich, ich weiß doch auch nicht, Alter. Leck mich am Arsch, Alter. Marine-Bericht. Es tut mir so leid, Leute, ihr seid so völlig im Arsch. Aber wie sollst denn du da anders rauskommen? Haben die jetzt den Scheiß permanent, oder was? Hypochonder. Wenn der Trupp keine Sanitätsartikel hat, erleidet der Marine 0,3 Stressschaden pro Sekunde. Boah, kriegt man das nie wieder weg, oder was? Was war denn da jetzt wieder? Von hinten, merci für den Zwickel. Hab mir grad gedacht, gleich blärst. Pyrophobie. Wann immer die Fertigkeit Einäscherung benutzt wird oder eine Ölpfütze in Brand gesetzt wird, erleidet der Marine 15, ach komm, Alter. Der Marine erleidet 0,2 Stressschaden pro Sekunde, wenn ein Xenomorph in Sichtweite ist. Ja gut, das tun irgendwie alle. Stressschaden pro Sekunde, wenn ein Marine im Trupp an Blutung leidet. Die sind jetzt nicht ganz so schlimm. Ja gut, Rotorex befördern. Schauen wir mal. Wer warst du? Ist der Rotorex überhaupt da? Per Level-Up kannst die Permanent Debuffs wieder rausnehmen. Ach, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Oh, was ist denn jetzt? Ach, oh, jetzt kann man eine Klasse wählen. Da schau hin. Eine Klasse wählen. Aufklärer. Der Aufklärer ist schnell und mit einem leichten Impulsgewehr ausgestattet. Er ist ein tödlicher und meisterhafter Späher, auf den sich sein Trupp immer verlassen kann. Waffenausbildung Revolver. Der Marine kann sich mit, Verzeihung, der Marine kann sich mit einem Revolver, bla bla bla, als Sekundärwaffe ausrüsten, sobald die entsprechende Produktionslinie in der Werkstatt gestartet wurde. Was kann der? Weiß ma net. Aber vielleicht ist er ziemlich stark. Waffenausbildung Scharfschützengewehr. Der Marine kann sich mit einem Scharfschützengewehr, ich bin ehrlich gesagt, also, es kommt ganz drauf an, wie stark das scheiß Scharfschützengewehr ist. Wenn das a One-Hit-Ding ist, oder sagen wir's so, es hat a Chance zu treffen, aber wenn's trifft, dann ist's a One-Hit für mindestens Runner und Drohnen. Dann ist's stark. Jetzt tät ich halt da drin gern sehen, was ich dem sonst so für Perks gegeben hab. Damit ich mir jetzt, damit zurück. Das kann ma auch draußen machen. Wir haben nämlich irgendjemandem schon einmal so Treffsicherheit und so eine Geschichten gegeben und das geb ich natürlich einem Scharfschützen. Lesen wir aber noch schnell, was der Sanitäter kann. Sanitäter sind Experten darin, ihren Trupp gesund zu halten. Das ist wichtig. Für jeden Verband von Marines unverzichtbar. Sie bieten ihren Waffenbrüdern eine umfassende ärztliche Versorgung. Erste-Hilfe-Ausbilder. Die Dauer der Heilungsinteraktionen wird um 50 % verringert. Das, ja. Dieser Bonus stapelt sich nicht mit anderen Boni desselben Typs. Waffenausbildung, kriegt er auch einen Revolver. Ja, aber einen Sani brauchst. Einen Sani brauchst du. Warum hab jetzt ich da bloß... Es gibt fünf Klassen offensichtlich. Da haben wir jetzt einen Sani und einen Aufklärer zur Auswahl. Warum nicht andere Sachen? An was orientiert sich das, dass der jetzt Sani oder Aufklärer wird? Anhand von seine Perks? Beförderst ihn halt später. Ja, ich mag aber auch einmal durchschauen. Schauen wir, ob wir da was anderes sehen. Richtschütze und Aufklärer haben wir schon gehabt. Richtschütze. Der Richtschütze ist einer der auffälligsten Marines in einem Trupp. Richtschützen sind knallharte Draufgänger. Der Satz war noch schnell wichtig. Sie sind mit einer Signaturwaffe M56 bewaffnet und können ihrem Team mit außergewöhnlichem Feuerunterstützung helfen. Das Ding ist geil. Das ist das Zielsuch-Smart Gun, richtig. Das ist das Zielsuchding, das halt einfach im Alien automatisch nachfahrt und macht. Waffenausbildung, Signaturwaffe M56. Der Marine kann sich mit einer Signaturwaffe M56 als Primärwaffe ausrüsten. Sani, Richtschütze. Brauchen wir auf alle Fälle. Und schauen wir mal, was dort, das ist der Richtschütze. Und da haben wir noch einen Hackerman und einen Kommandanten. So stell ich mir einen Squad vor. Dann haben wir einen Shadowrunner. Schauen wir mal, ob da vielleicht noch eine andere Klasse dabei ist. Der Techer. Der Techer ist zweifellos das intelligenteste Mitglied des Trupps. Ein cleverer, einfallsreicher Marine, der fast alles hacken kann. Ist auch sau wie. Ich sag das, wie's ist, man soll, warum kann man nicht fünf Marines haben? Ein Hacker ist auch wichtig. Da findest ewig die Materialien, ewig die Sachen zum Looten. Ist auch scheiße wichtig. Hacker, gewährt Zugriff auf die Interaktion Hacken. Der Marine hat die Fähigkeit, verschlüsselte Türen zu entriegeln, kostet ein Werkzeug. Ja, aber das kann doch der Sprengi jetzt schon mit seinem Perk. Jetzt schauen wir nur beim Patrick. Ach, du bist jetzt so ein Level aufgestiegen. Ja, gut. Schauen wir mal. Da! Das mein ich. Das tät ich halt gern sehen. Scharfschütze, aber wir haben ja schon einen, das weiß ich. Anhalten. Die Auswirkung Verletzung wird bei 1 Gesundheitspunkt anstelle von 2 Gesundheitspunkten angewendet. Hä? Das versteh ich nicht. Schlauberger gewährt Zugriff auf die Interaktion Hacken. Der Marine hat die Fertigkeit, verschlüsselte Türen zu entriegeln. Was bringt's denn, dass ich da eine Hackerklasse mach? Außer es kommt später, dass es verschiedene Sicherheitsstufen gibt. Der muss Hacker Stufe 1, 2, 3, 4, 5 sein. Dann kommst du da rein. Also du musst dich schon ein bisschen konzentrieren dann da. Ja, es war eigentlich nur sinnvoll, wenn das so war. Naja, gut. Weiter geht's. Die kann ich jetzt sowieso mit 3 Tagen nicht brauchen, weil die alle hier sind. Rekrut gerettet. Oh, einen Rekruten gerettet. Und einen Konstrukteur gerettet. Aber leider Gottes haben wir unser Geschütz stehen lassen müssen. Materialien haben wir, oh, leck, Werkzeuge haben wir gar keine. Oh, scheiße. Aber aus den Xenoproben kann man Schraubenschlüssel machen, das weiß ich noch. Und die braucht man. Wir haben uns aber auch sauber aufgeführt. Wir haben einen Zerstörer, also so einen Tank, ich nenne ihn jetzt einfach mal Tank, killt. Also vier Facehugger, 30 Drohnen, 34 Sprinter und 180 Kultanhänger der Darwin-Ära. Ja, herzlichen Glückwunsch. Bericht schließen. Hello, Administrator Hayes. Hello! So, mir haben nicht zugewiesene Ärzte in der Krankenstation. Erst einmal kümmern mir uns da drum. Oh, schau dir das, Alter. Patrick, 9 Tage, der Sprengi, 8 Tage. Sprengi, mir sehen mir di nie wieder! Das is schade. Egal, aber du kriegst jetzt auf alle Fälle mal einen, du kriegst mit 8 Tage und 9 Tage kriegst auf alle Fälle mal einen Doktor zugewiesen und der Rotorex mit 6 Tage auch. So, so, so. So. Dann. Werkstatt. Können mir irgendwas mehr ausbauen? Na, Schrotflinten, Mine, bla bla bla, das braucht's eigentlich alles nicht. Dienstpistole, Labor. Können mir da irgendwas? Extraktionsgerät. Haben mir schon, Stasisgranate. Verbessert Handgranaten. Jeder von einer Granatenexplosion getroffene Feind erleidet kurzfristig einen Nachteil von 50 % auf die Bewegungsgeschwindigkeit. Haben das automatisch unsere Granatwerfer und die Minen, die mir am Boden legen? Oder wie versteh ich das? Oder nur die Granaten? Die Granaten macht den Explosionsschaden und slowt Gegner auch noch um 50 %. Seh ich das richtig? Der scheiß Granatwerfer ist nämlich unfassbar krass. Ja, damit sind die vom Granatwerfer gemeint. Sprengi. Ja, ich hab schon gesehen, der Sprengi hat auch in das Spiel investiert. Ich hab schon gesehen. Aber er hat's wahrscheinlich schon durchservieren können. Stay safe out there. Und jedes Mal am Mittwoch, wenn ich da sitz und gespannt, wie dermaßen gut das Spiel ist, stinkt's mir, dass ich nicht weitergespielt hab. Kruzifix! So, wir brauchen einen neuen Squad, Alter! Wir können sonst eigentlich nicht recht viel machen. Befehlsdeck, da haben wir alles. Befördere Marines in der Waffenkammer. Das brauchen wir jetzt halt noch nicht machen, nicht wirklich, weil die sowieso noch mindestens 6 Tage lang total im Arsch sind. Fuck! Fuck! Und es ist auch eine gute Idee, zwei Geschütze mitzunehmen. Sag ich dir, wie es ist. Nächster Tag. Erste Mission mit 90 % unentdeckt. Ja, not bad, not bad. Du merkst schon, ich bin nicht so der Unentdeckt-Typ. Ich will da reinballern. Reinballern gibt nämlich XP. So schaut's aus. Herr Hoffmann! Mister Frankie Boy, merci für dein Resub. Du bist zwar ein neues Member, wird mir angezeigt, aber du, ich seh da, du warst schon mal eine ganze Zeit dabei. Frankie Boy, merci dir! Ab in den Chat, habe die Ehre, Frankie Boy. Du bist mehr so der Leroy Jenkins-Typ. Ja, voll! Ich mein, für was sind wir Marines geworden? Aber ich seh schon. Ich seh schon, ich seh schon. Probieren wir's in der nächsten Mission so unentdeckt zu bleiben, wie's geht. Probieren wir's einfach mal. Keine Ahnung. Ja, nächster Tag. Es ist eigentlich wurscht, ob wir die jetzt befördern oder nicht. Haben wir noch irgendwas vergessen? Ich glaub nicht. Rein damit. New objectives are awaiting your review. Vorfall im Labor. Einer der Wissenschaftler hat beim Sezieren eines Xenomorph-Arms versehentlich Säure ins Gesicht bekommen. Toll! Lass ihm sofort eine Notfallversorgung zukommen. Alle Ärzte sind einen Tag lang nicht verfügbar. Schicke ihn in die Krankenstation. Bei einem deiner Ärzte besteht eine Chance von 30 %, dass er stirbt. Alter, meine Ärzte geb ich nicht her, bist du behindert? Da setz ich lieber einen Tag aus. Da setz ich lieber einen Tag aus! Vorfall im Labor. Der Wissenschaftler wurde umgehend in die Krankenstation gebracht. Er musste mit höchster Priorität behandelt werden. Alle Ärzte sind einen Tag lang nicht verfügbar. Ja, gut. Naja. Müssen wir leben damit. It is what it is. So. Wir haben einen Einsatz. Der Planetenbefall steigt bald wieder. Befördere Marines? Nö. Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. So, jetzt schauen wir mal. Die sind alle Level 2. Mit wem gehen wir? Dogi, der ist da, das hab ich schon gesehen. Bin ich bei euch flüssig? Bei mir ruckelt schon wieder meine Kamera. Jetzt muss ich schnell was probieren, warte mal. Also, jetzt geht's wieder. Okay. Warte mal, ich glaub, ich weiß was. Hab ich eigentlich einen Fenstermodus? Na. Da gibt's wieder keinen randlosen Fenstermodus. Was ist denn das wieder? Vertikale Synchronisation aus, braucht auch kein Mensch. Das hätte man vielleicht einmal einstellen sollen! Birger, du Trottel! Grafik ist natürlich episch, ist ja klar. Okay, dann schraub bloß OBS ab, wenn irgendwas ist, keine Ahnung. So, wen haben wir da alles? Er ist erschöpft. Was tut denn erschöpft? Wissen wir nicht. Patrick Witzleben. Witzleben, wie schaut's denn aus bei dir? Erschöpft noch einen Tag. Was hat der? Marine kann nicht zur Teilnahme an einer Mission aus. Ja, super. Gut, das heißt, wir gehen mit dem Perobas, mit dem Doggy, mit dem Maurer. Und wen nehmen wir noch mit? Einen Mauri. to date. Schauen wir mal, ist der schon noch Achille Mauri? Ja, Freunde der Sonne, ist wieder mal Zeit, einen Marine nach euch zu benennen. Wird nicht helfen. Aber er ist depressiv. Wieso ist denn der depressiv? Den mag ich nicht. Geh weg. Geh weg. An Platzgitter haben wir noch. Den haben wir ja sicherlich. So, los geht's. So, ein Einsatz übrig. Wir können ja nochmal abbrechen, wenn's nicht ganz passt. Wir gehen mal zu Berkeley's Docks. Einsatz auswählen. Uploading mission data. So, die Frage ist jetzt, wie kommen wir am einfachsten? Jetzt warte mal, erster Stock. Ist das da vielleicht? Jetzt, Moment mal. Ist das da? Aber da ist zu, gell? Warte mal, Erdgeschoss. Was ist denn das? Da ist ja ein Lift. Da ist ein Lift. Was, Sprengi oder wer's schon gespielt hat, ich brauche Hilfe. Was bedeutet eigentlich das minus 2 und 0? Was heißt das? Was heißt das? Versteh ich nicht. Da steht 01. Die Etagen, in die er fährt. Das heißt, da geht's noch zwei Stockwerke runter. Ja, da will ich nicht hin. Da will ich nicht hin! Was gibt's da noch so? Da gibt's wahrscheinlich einen Haufen Scheiß zum Looten da im Eck hinten. Wir müssen halt den ganzen Scheißweg wieder da reinlaufen. Aber gut, ist nicht schlimm, geht nicht anders, hilft nicht. Da müssen wir her. Wir gehen mal da rein, los geht's. Da kommt noch was. Ja, ich dachte es mir. So. Wir lassen uns da außer Trupp zusammenstellen. Schauen wir mal, wen wir da so haben. Dogi, was ist denn mit dir? Du bist da, da! Der Marine erleidet 0,3 Stressschaden pro Sekunde, wenn ein menschlicher Feind in Sichtweite ist. Okay, das ist jetzt nicht ganz so stressig. Überleben wir das? Ja, ich denke schon. Wir haben nur Schrotflinten, einen Flammenwerfer, das passt auch. Minen. Pervers, schlechtes Sehvermögen. Du bist ungeschickt, hat noch kein Trauma. Naja, gut, weiter geht's. Wird schon passen. Wer ist denn der Torrance? Ich wollt nicht den Torrance. Ich wollt den Platzgitter, hab ich gesagt. Der Platzgitter ist schwach übrigens. Verringert die Kapazität des Ladestreifens des Marines zu Beginn des Einsatzes um 1. Ja, stirbt auch keiner. So, lauter Level 2. Das schaut eigentlich ganz stabil aus. Weiter geht's. Kannst du nicht mit STRG hinter Objekte verstecken? Mister Endlicher! Ja, doch, kann ich. Aber ich mag mich nicht verstecken. Ich mag draufballern. Draufballern ist gleich XP. Aber du hast absolut recht, wir werden es in dieser Mission jetzt einfach einmal probieren, ob wir uns durchsneaken können. So wenig Aufsehen zu erregen, wie es geht. Allerdings ist ja oben in dem Rundgang, da wo schon wieder fünf Punkte drin sind, haben wahrscheinlich Menschen, nehme ich mal an. Ja, das ist nicht gut für unseren einen Marine, aber das wird er schon überleben, einen so einen Encounter. Oder zwei oder drei. Ja. So, jetzt schauen wir mal. Vorrat, Werkzeug. Kostet uns, oh ja, da werden wir mindestens einmal zwei mitnehmen müssen. So schaut das doch gut aus. Was haben wir da? Das kostet uns zwei von den Sino-Dinger. Granaten sind super. Nehmen wir mit. Passt schon. Schaut das gut aus? Ich glaube schon. Manu, übrigens, erst einmal merci für deinen Fünfer. Bussi aufs Nussi. Mein Hirn arbeitet gerade ein wenig. Jetzt muss ich mal was tun. Weil ich schwitz wie eine Drecksau. Ich schwitz wie eine Drecksau! Ich kotz gleich! Los! Los! Chat wird jetzt auch ignoriert. Ja, Chat wird sowieso nur ignoriert. Jetzt kommt dann übrigens auch der Bezahlt-Chat only. Und den ignoriere ich dann auch. Und wenn nicht, dann maul ich euch an und bann euch. Zitronensepp! Vorm Aufzug nach unten ist noch ein riesiger Raum, den hast du schon 20 Mal ignoriert. Mann! Ja, aber, ja, du hast recht. Looten schadet nicht. Looten schadet nicht, wir haben ja nicht so viel Zeug dabei, aber kriegen wir schon. Missionsabschluss 52 Prozent. Ein bissel was haben wir schon geschafft. Jetzt versuchen wir uns da rein zum Sneaken. So, sind wir schon da. XP gibt's auch, Objectives, soll dir aber keiner sagen. Was, was, was? Ja, aber es gibt auch halt auch XP für Viecher umbringen. Okay, chill. Okay, wir laufen sofort auf. Wir laufen sofort auf. Keinen Encounter eingehen. Das ist die Vierergruppen an Menschen, die immer wieder respawnt. So, wir gehen da auf. Wo ist ein Riesenraum? Vorm Aufzug. Ich seh da keinen Riesenraum, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich seh da keinen Riesenraum vorm Aufzug. Ach, der da. Mein Gott, auf den, sag ich jetzt aber auch, wie es ist, da hab ich einfach überhaupt nicht aufgepasst drauf, dass man da reingehen kann. Don't get too comfy. Okay? LOL. Kriegen mer schon. Schauen mer mal, was da drin so los ist. Wie kommt man da rein? Kommt man da überhaupt rein? Ist das eine Tür? Keine Ahnung, wir werden sehen. Wir werden sehen. Oder was zum Looten? Na, was ist denn das da? Geschwächte Wände zerstören. Kommt man da sonst nicht rein? Doch, von da oben kommt man rein. Ich lass jetzt da nix explodieren, das kannst du vergessen. Come on, team. Hurry up, squad. Den Terminal, der die Map aufdeckt, den hab ich aber eigentlich schon benutzt, hätt ich mir gedacht. So. Da wieder Alien-Scheißdreck drin. Natürlich ist da Alien-Scheißdreck drin. Copy. Wer weiß noch, was sonst. So, da ist eine kistige Kiste. Und da ist ein riesiger Alien-Anus. Da schauen wir mal kurz rein, was da so los ist da drin. Nix Gescheites auf alle Fälle, gehen wir gleich wieder. Safe position taken. So. Jetzt ist die Frage, wenn ich das wegspreng, kostet mir das wahrscheinlich wieder so eine geschissene. Kostet mir das wahrscheinlich wieder. Was ist denn jetzt? They're heading our way. Na, fuck you. Ach komm, Alter, das war noch kein einziges Mal, dass wir gängen und 1 Meter vor uns im Lüftungsschacht dieses Mistviech spawnt. Okay, weiter. Sonst wie du kannst, du dreckiges Arschloch. Watch out! Tango down. Oh yeah, it smells good. Ich sag's, ich wollt eigentlich vermeiden, dass wir gejagt werden, aber es geht ja nicht anders. So, jetzt ist auch schon wurscht, jetzt können wir das Ding sprengen da. Affirmative. Planting C4. Das kostet doch nicht mal was. Ich mein, das kostet einen Schraubenschlüssel. Get down, it's gonna blow. Oh, es kostet Munition. Hört offensichtlich auch keiner. Haben wir wieder einen Hackerman. Nehmen wir das mit, Hackerman. Ah, der Spreng ist tot! Let's see what's inside. Oh, da war, Alter, da war volle Kanone der Scheiß drin, Mann! Da ist auch noch was. Let's see what's inside. Vielleicht einmal rundum. Gut, Sani-Kasten, können wir brauchen. Wir werden immer noch gejagt, aber nicht mehr lang. Okay. Come on, team! Hurry up, squad! More signals incoming! Oh, da oben kommt was. Okay. Jetzt schauen wir mal, ob wir uns da vorbeischleichen können irgendwie. Die können eigentlich nur nach oben außer. Schnell in den Aufzug eingerannt. Die gehen jetzt natürlich außer und links, ist eh klar, oder? Oder sind das... Oh, das schaut aber ein bisschen aus nach Menschen, die da miteinander gingen. So kann man sich übrigens hinsetzen an so Deckungen. Aber gut, ab in den Aufzug, drauf geschissen. Passt schon. On my way. Ab in den Aufzug, erster Stock, los geht's. So viel um Levelaufstieg und ein neuer Hacker. Ja, ja, das ist ja. Aber es gibt ihn als Passiv-Perk und als Klasse. Und mich würde immer noch interessieren, wo der Unterschied ist zwischen Passiv und Klasse. Was ist da los? Hihi, bin im Internet! Up, da, da! Merci für den Zwickel. Willkommen im Internet. So. Wie gehen wir jetzt da? Ja, wir gehen wieder durch die Mitte, wie wir vorher auch gegangen sind, weil es anders gar nicht geht. Da war ein Datapad gewesen, das hab ich übersehen im Stress ein wenig, aber gut, ist ja wurscht. Drauf geschissen. So, moven. Moven. Die Frage ist, wie wir den Hauptraum engagen. Ich glaub, ich tät eiskalt vorher das Geschütz gradaus davor vorn hinstellen. Oder vielleicht kommen auch Aliens von hinten. Naja, das ist wieder mal. It's quiet. Too quiet. Wir reparieren erstmal unser Geschütz, so schaut's aus. Dann schauen wir noch richtig gut aus. Nix gewesen, hockt noch nix in die Dinger umeinander. Move on! In die Lüftungsschächte umeinander. So, das Ding da. Pass mal auf. On it. Verbinden. All right. Das machen wir so. Let's see what's in there. Ja, jetzt haben wir natürlich wieder was auf den Sensoren, weil wir in dem Hauptraum gleich dort sind. Und da gehen wir davon aus, sind viele Menschen drin. Schauen wir mal, ob wir mit dem Ding. Haben wir das nicht schon gemacht? Das haben wir doch schon gemacht. Diesen Stock anzeigen. Kosten ein Schraubenschlüssel. Rette den Zivilisten zum Panzerwagen. Erreiche den Kommandoraum. Na, das hammer dann offensichtlich schon gemacht, da waren normalerweise so Kameras. Na ja, gut. Okay. Got something on the tracker. Oh, von hinten bewegt sich. Scheiße, das Mistviech bewegt sich. Das Mistviech bewegt sich. So, Abflug. Reparieren und nehmen. Zuerst mal automatisches Geschütz einfach nur reparieren, bevor dieses Arschloch da hinten kommt. Wenn wir jetzt da nämlich eine Ballerei anfangen, dann kommen die Aliens von hinten und die Menschentypen von vorn. Sentry gun fixed. Und da hab ich ehrlich gesagt überhaupt keinen Bock nicht drauf, muss ich ganz ehrlich sagen. Tu mir das automatische Geschütz, lad ma gleich einmal nach, wenn wir schon dabei sind. Wir schauen mal da herunten. Ist das mir, ich schau gleich, Opa, merci für den Zwickel. Ich weiß nicht, was das Mistviech da unten jetzt tut, aber es soll sich verpissen. So, Sentry Gun is loaded. So, automatisches Geschütz nehmen. Und das stellen wir jetzt da heraußen auf und das zeigt nach unten. Falls von hinten Aliens kommen. Ich geh jetzt halt einfach von einem ganz einfachen Konzept aus, was passieren wird. Nämlich, von vorn kommen einfach Menschen, von hinten eventuell Aliens. Schauen wir uns die Map vielleicht mal nochmal genau an. Ah, wir können uns zuerst da dahinter verstecken. Stopp. Wir nehmen das mit. Ja, müssen wir aktivieren. Ja, aktivier's einmal. Man weiß ja nicht. Nein, nimm's mit. Nimm's mit. Wir machen die Tür zu, vielleicht kommen die Alien-Mistviecher nicht einer. Wir werden sehen. So. Hurry up, you slugs! Eins nach dem anderen. Ganz ruhig. So. Jetzt stellen wir das Geschütz, stellen wir da so her und wenn von hinten ein Mistviech kommt, Deploying sentry gun. dann soll sich da das eine Sentry drum kümmern. Wir gehen jetzt da rein. Und dann ist die Frage, wie wir das entriegeln. Schauen wir mal schnell auf. Oh shit. Ja, passt schon. Entriegeln, jetzt gehen wir. Ah, wie gehen wir da rein? Okay. Ich hab übrigens keine Minen, weil vorher. Was hat der Opa geschrieben? Willkommen im Internet. Deal with them before the critters join the party. I am your guide. So, jetzt ist die Frage, wie wir den Encounter starten. Jetzt ist die Frage, wie wir diesen Encounter starten. Da war Deckung. Aber die meisten stehen da. Ich hätt gern Frontaldeckung. Come on, Team! Schleichen wir uns einmal. Da haben wir Deckung und da haben wir Deckung. Ich tät fast vorschlagen, wir rennen mal wie die Narischen zu derer Deckung da. Kann man da aufmachen? Nein. Die Sentry Gun da aufbauen, das bringt nix, fürchte ich. Ja, das werden wir einfach so probieren müssen, das hilft eh nicht. Volle Kanone reingestürmt da. Da hab ich mehr Deckung, oder gelangt das da auch? Ja, gehen wir. Gehen wir, gehen wir. Safe position taken. Safe position taken. Ah. Erwisch ich da beide. Als Opener. Dann haben sie noch vier Gegner. Ich hab halt ein bissel Angst, dass die Aliens von hinten kommen, aber wir haben ja eh Sentry dort. Die sollten sie ein bissel aufhalten. Das probieren wir jetzt einfach aus. Encounter! Grenade! Lol, was? Die sind blind. Ach, die sind nicht gestorben, oder was? This is not how it works, seh ich das richtig? Macht jetzt das keinen Schaden mehr, oder was? Innenexplosion 10 bis 2. Ja, okay, versteh schon. Gelangt nicht zum Töten. Es ist jetzt so geil. Wie blöd sind sie eigentlich? Stehen sie da so, dann kriegen sie von irgendwo eine Granaten ins Gesicht. So, hä? Was war das? Keine Ahnung, ich war 10 Sekunden gestunt. Du? Ja, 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 passt schon. Ja, jetzt hab ich halt da einen Commando Point verschissen, gell? Wie dän ma jetzt da? Schauen ma mal, ob ma da hinkommen. Hurry up, squad! More enemies! Ja, hamma schon. Let's rock! Hamma schon. Einen hat's schon. Ja, ah, shit. Na, nit aus der Deckung gehen, ihr Vollidioten. Wieso wird denn jetzt da keine Deckung mehr angezeigt? Doch. Safe position taken. You like that, huh? I'm out! Move on! Safe position taken. Wo ist denn der Letzte? Der ist da oben, gell? I'm out! Safe position taken! Bring him down! Wo ist der Letzte? Der ist da oben. 200. Wieso schießen se, wieso gängen se dann zu ihm hin? Das kapier ich nicht so ganz. Das ist ein bisschen dumm gemacht. Safe position taken. All right, go check the terminals. Okay, wir hammer's. The details about the shipping manifest should be safe somewhere in that room. Oh, da haben wieder Alien-Sachen überall, überall sind Kisten. Roger. Leicht einmal rundum, dass wir ein bisschen was sehen. Das Ding nehmen wir mit, Datenpad bergen, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Los, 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 Gas. Los, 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 Gas. Ja, aber es hat schon passt, es hat schon passt, es hat schon passt. Wir haben auch noch so ungefähr bei 60, 50 bis 60 Prozent Stresslevel, das ist alles gut. Haben wir einen Haufen Zeit. Oh, ein Geschütz gefunden. Deswegen hat vorher jemand geschrieben, zu dem Zeitpunkt war er schon bei Geschütz Nummer 4. Das glaube ich jetzt auch. Da oben muss noch irgendwo Munition sein. Warte mal. Don't get too comfy, okay? Tu mich mit der Orientierung ein bisschen. Wo sind die Munitionskisten? Come on, team! Wo ist denn die? Ach, da oben. Right now. So. Terminal untersuchen. Oh, oh, oh. Okay. Okay. Jetzt ist die Frage, was für eine Gefahr da. Jetzt ist dann wieder fucking Encounter. Todesencounter. Die Frage ist, wie wir uns jetzt da verhalten. Ich bin mir nicht sicher, ob unser Geschütz jetzt da noch viel bringt. Ich glaub nicht, dass wir uns da einbunkern können. Sonst hätte ich jetzt da ein Geschütz hergestellt und da ein Geschütz hergestellt und dann einfach draufballern lassen. Einfach volle Kanone drauf. Aber es passt schon. Automatisches Geschütz nehmen. Packing sentry gun. Und irgend so einen Kokon-Typen. Sentry packed. Warte mal, da, oder? Wo ist denn der Zivilist im Kokon? Weiß man das nicht? Haben wir den nicht? Der war doch da herin, oder? Seh ich nimmer, keine Ahnung. Keine Ahnung. Come on, team! Ja, Wolfric, das ist also mein Ding. Mein Gedankengang ist auch, ich glaub, ich weiß, wo sie herkommen, ich glaub, von überall. Schau mal, gibt's da noch irgendeine Tür nach außen? Weil da, man muss ja da in diesen äußeren Ring kommen, das gibt's ja nicht. Und dann da in den Aufzug und dann verpissen wir uns. Das war so mein Plan. Affirmative. Aber ich fürchte, so wird's nicht laufen. Safe position taken. Ja, wir werden sehen. Wir werden sehen. Jetzt gibt's wieder einen Stress. Haben wir nichts gefunden. Ist das ein Safe Room eigentlich? Nein. Okay, dann. Was? Terminal untersuchen. Dein Trupp steht einer ernsthaften Bedrohung gegenüber. Heile deinen Trupp, reduziere den Stress deiner Marines und sammle genug Vorräte, um diese Bedrohung zu überstehen. Wenn dein Trupp unvorbereitet ist, droht ihm der sichere Tod. Oh ja, das hat's normalerweise immer. Okay, einmal in den Safe Room und Stress runter. Einmal in den Safe Room und Stress runter. Der ist eh direkt da vor der Haustür, außer rechts um. Los geht's. Hopp, hopp, hopp. Stress runter. Wir haben zwar bloß nur einen Schraubenschlüssel, aber es hilft nicht. Es hilft nicht, Kinder. Das wird uns nicht helfen. Come on, team. Wir gehen jetzt da rein. Schweißen wir die Tür zu. Nochmal Sicherheitscheck. Ja, es ist ein Safe Room. Weld that door. Und dann wird gespeichert, Stresslevel runter und dann triggert man das Ding. Außerdem ist das also ein kleiner Checkpunkt zum Speichern. Wer weiß, was da jetzt gleich passiert. So. Ausruhen. Ja, genau. Heilt 100 Stress, Befehlspunkte werden regeneriert, heilt Blutungen und es wird gespeichert. What now? Das passt schon. Du hast drei Sentries, nicht vergessen. Ja, es kommt jetzt ganz drauf an, ich weiß ja nicht, was passiert. Werden wir wieder gezwungen, von A nach B zum Laufen, dann bringt es nicht, die vorher aufzustellen. Nap's over. Move your asses. Ah, das, was der Dragon Cry übrigens sagt. Fast 600 Zuschauer, aber nur 55 Likes. Leute, es müsst endlich den Like-Button zerpimmeln. Wer nicht auf Like drückt, der ist raus. Der kriegt das Sentry Gun in den Anus. Sentry Gun to the Rangerl, Alter. So, wir brechen mal das wieder auf. Das Einzige, was jetzt natürlich kreislig ist, jetzt haben wir keinen Schraubenschlüssel mehr, um vielleicht unsere Kommando-Points zu erhöhen, wenn's dann zum Encounter kommt. Aber wir werden sehen. Was haben wir da eigentlich? Anthrophobie. Stressschaden pro Sekunde bei menschlichen Feinden. Ja, gut. Doggy, das hältst du schon aus. Und bei Level Up hat's geheißen, kann man das wegmachen. So. Einer in das Ding. Da wird der Typ angezeigt. Da. Safe position taken. Wo soll denn das sein? Weiß kein Mensch. Egal. Go home. Was ist denn jetzt? Ach, da kann man mit der Kamera nicht umeinander fahren. Okay. Was ist denn eigentlich das da? Ja, Codex-Einträge. Muss das die ganze Zeit da blinken, damit den Scheiß jetzt da weggeit? Das ist ein Wahnsinn. So. Bitte schnallen Sie sich an. Terminal untersuchen. Weiter. We will see what happens. Hurry up, Marines! I've got a feeling company's coming. Watch out! They're coming from the vents. Was ist denn jetzt? Come on, team! Light them up! Okay. Schrotflinten in diese Richtung. Wir lassen uns jetzt nicht von den Mistviecher ficken. Oh shit. Oh yeah, don't mess with me. Wo ist e Fleeg? Wo ist e Fleeg? Vielleicht da hinten. Ich weiß ja gar nicht, was wir überhaupt tun müssen. Wir laufen jetzt da hinten. What's in that shipping manifest, Hayes? Talk to me. Entdeckt. Verteidigungsphase. So, und jetzt pass auf. Jetzt machen wir so. Damn. It's a massive one. Could be, but we need more intel. Go check another terminal, Marines. Und da. Einfach zur Sicherheit. Die stellen wir jetzt einfach da hin, ob die was bringen oder. Ja, ja, kemmen schon, kemmen schon, kemmen schon. Sentry almost ready. Watch out! Bring him down! So, Sentry, erste Sentry steht, zweite Sentry steht. Oh, da darf man natürlich nicht einballern. So, da haben wir ein Terminal. Terminal untersuchen. Okay, das muss wahrscheinlich schnell gehen. Sehr gut. Sending data your way, Administrator. Okay. Ja, ich seh schon, wo der Hase läuft. Ich seh schon. Ob wir das dritte Sentry noch aufstellen sollten? Incoming critters! Oh, die spawnen da direkt neben uns. All right. These containers have been sent across Lethe. But some of them are still stored in a nearby warehouse. Hangar A. Nachladen. Let's try another terminal. Another terminal. Okay. Sentry gun loaded. Wir haben noch vier Munitionsclips. Roger. Terminal untersuchen, ihr bleibt da. Ihr bleibt bei den Sentries, Freunde der Sonne. Patching through. Hackerman. Hackerman ist am Stissel. Levelaufstieg. Hurry up, squad. So. Dann gehen wir da her. Incoming critters! Contact! Bring 'em down! Moven, moven, moven. Alle werden getötet. Alle werden getötet. Alle werden getötet. Alle sind tot. Found it. So. Wir sammeln mal das ein. Haben wir sonst was zum Sammeln? Was? Oh, ein Xeno-Ding ist da. So, jetzt müssen wir. It should take you right back outside, near the docks. Right outside, near the docks. Das wollte ich hören. So. Come on, team. Dann gehen wir da her. Bauen wir die Sentries. Bauen wir die schon ab oder nicht? Wir kommen jetzt da rein. Die Türen haben ja zu. Wir kommen. Ah, okay. Wir müssen da einmal komplett rundum laufen. Was auch sonst. So, Sentry. Nehmen. Nehmen. Wir werden ja immer noch gejagt, gell? Da kommt mit Sicherheit noch eine Runde Aliens, kommt mit Sicherheit noch. Ja, werden wir schon überleben. Wird schon gehen. Hurry up, you slugs! Safe position taken. Kann man uns natürlich auch einfach verstecken da. Na, da geht's nicht lang. Okay. Jagd ist gleich vorbei. They lost your tracks, squad. Sehr gut. Good job. So, raus hier. Ich bin gspannt, ob jetzt da wieder 100.000 Runner in engen Gang kommen oder net. Wir müssen jetzt da einmal komplett rundum. Loot gibt's keinen. Herr Weidner, grüß Gott beieinander. Jacke schreibt, Birger, ist das heute die letzte Runde Aliens? Sie, das ist die richtige letzte. Weiß nicht, was steht denn im Titel, Jacke? Look at this beauty. CM88G Bison. That's what I call a ship. That's what I call a ship. So, erreiche den Außenaufzug. Double time! Ich bin mir, warum ist da zu und gibt's da Loot? Gibt's da einen Loot? Anscheinend net. Got something on the tracker. Oh, da kommt was, da kommt was. Wir verpissen uns. Wir verpissen uns. Ab in diesen Aufzug. Los. Und dann gehen wir ins Erdgeschoss. Abgeschlossen! Hey, that train's leaving. And if there's more containers aboard. Do you want me to pursue, Sarge? Stay on us, Hunslet. Oh Gott, jetzt kommen die Menschen-Dudes. Oder jetzt kommen jetzt die Menschen-Dudes. Come on, team! Was müssen wir jetzt erreichen? Das Warenlager. Oh shit, Alter, da kommen ein Haufen Menschen-Dudes. Da kommen ein richtiger Haufen Menschen-Dudes. Wo müssen wir denn überhaupt hin? Land support required! Hang on. Land support required. Okay. Da kommen jetzt. Schaffen wir's da durch zum Schleichen? Nochmal da oben. Hurry up, squad! Munition schaut gar nicht, wir haben ja bloß vier Clips. Aber ich glaub, unser Panzer ballert da schon wieder ordentlich rein. Braver Panzer! So ist recht! So, jetzt bewegen wir uns einmal da auf. Safe position taken. Das war knapp, aber es ist gegangen. Das hab ich genau berechnet, dass das gegangen ist. Bin mir doch sicher, dass es da hinten auch einen Loot gibt, oder? Warte mal, ich muss mich wieder die Kamera drehen, sonst kenn ich mich wieder keinen Stecker nicht aus. Wo sind wir? Wo sind wir? Da sind wir. Ach, der andere kriegt die ganze Zeit Stress, so lang da leiden. Ach du Scheiße. Grenade! Here! Don't mess with me! Let's rock! Great Ascended, grant us your strength! Take a breather. Watch that stress, squad. In the name of Marlowe, hunt them down. Ach, Doggy, es tut mir leid. Dann musst schnell Beierl fressen, hilft nicht. Einmal Pillen für den Doggy. Come on, team. Gib's mir, Doggy, gib's mir. Oh Gott, Birger, halt einmal. So, bewegen wir uns einmal Richtung Panzer. Wobei es da schon auch ausschaut, als würd's überall Loot geben, aber da ist nicht, da oben war noch was zum Looten gewesen, aber das ist mir jetzt wurscht. So, so hundertprozentig weiß ich nicht, wie kommt man da durch? Wie kommt man da durch? Erreiche das Warenlager. Ich check's nicht ganz. Links um mich, hä? Also, wo sind wir da? Don't get too comfy, okay? Ach, da kann man umgehen. Das schaut gar nicht so aus, als kann man da umgehen. Ja, sind wir schon unterwegs. Sind wir schon unterwegs. Roger. Wo ist eigentlich unser Panzer? Panzer steht da oben, sehr gut. Oh, da ist Munition. Ah, shit. Ja, passt schon, passt schon. Marlowe was right. Who the hell is Marlowe? Doesn't ring a bell. That container, on the other hand. Let me guess. Enough eggs for one big omelet. Shut up, Hunslet. Dead Hills was no isolated incident. This is a pattern. We need to get our hands on that comms repeater, Sergeant. More than ever. People need to know what's happening on this planet. You're right. Proceed to Hangar C, squad. Jetzt sind da schon wieder die Arschlöcher da rundum. Gibt's wenigstens Loot in dem Scheißdrecksbunker da herin? Und das muss der Panzer regeln. Das muss der Panzer einfach regeln. You looking for a nice spot for a picnic or what? Hilft nicht. Entriegeln. Warte mal. Oh, da kommt eine ganze Gruppe von den kleinen, von den Arschlöcher. Der Doggy kriegt zu viel Stress, wenn er Menschen sieht. Kann ich irgendwie nachvollziehen. Von hinten müssen wir wieder ein Zwickel. Birger, das kann's nicht gewesen sein, mach bitte weiter. Ich hab ehrlich gesagt auch ein schlechtes Gefühl dabei. Ich mag gar nicht aufhören. Was ist denn jetzt? Um Gottes Willen, Alter, was ist denn jetzt wieder passiert? Stasis, Grundlagen. Ein Xenomorph in Stasis wird auf deinen Trupp aufmerksam. Geh in den markierten Bereich in Deckung, um seine Sichtlinie zu. Das haben wir doch schon gehabt. Stasis. Laufen. Wenn du zu lange in der Blickrichtung eines Xenomorphs in Stasis bleibst, wacht der Xenomorph auf. Dein Trupp wird schneller entdeckt, wenn er rennt. Sondern warum soll der laufen? Okay, verstanden. Also nein, ich hab's nicht verstanden, sag ich dir ganz ehrlich, aber. Keep a low profile. Everything should be fine. Die anderen Menschen seht er nicht, oder was? Seh ich vorher, wo da Xenos sind oder nicht? More signals incoming! Ja, ich scheiß auf die Signals da draußen, die, wenn einer kommen, frisst's der Alien-Sepp. Wo muss denn ich überhaupt hin? Da durch oder was? Muss ich ja mitten durch. Nein, ohne Scheiß, die Orientierung auf der Karten, die macht mich ein bissel fertig. Sag ich dir, wie's is. Da is noch ein Xeno, ich hab ihn schon gesehen. Ich hab ihn schon gesehen. Ja, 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 ich hab ihn schon gesehen, ich hab ihn schon gesehen. Take cover! Safe position taken. Und wenn ich jetzt lauf? Come on, team! We're spotted! Ja, wie soll ich, das is ein Blödsinn. Mine's bigger. Incoming! Na, da is noch. Hurry up, you slugs! Es hat doch geheißen, wenn ich lauf, werd ich schneller entdeckt. Wie soll ich dann schneller vorbeikommen? Was is das für ein Blödsinn? You wanna play rough, huh? Safe position taken. Jetzt is halt da so ein Mistviech, das seht mich doch hundertprozentig. Wir müssen nach unten. Ach, was tu denn ich, Alter? Die Map macht mich fertig. Ich sag das, wie's is. Und der Stresslevel is auch bei 90. Haben wir da einen Safe Room irgendwo? Nein, natürlich nicht. Move on! Ich weiß jetzt ehrlich gesagt nicht, wie man das anständig macht, Alter. I hate that place, man. Safe position taken. Hurry up, squad. Lauf. Ja, Alter. Ja, wer soll's denn da auskennen? Okay, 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 das war wieder mehr Dusel. I hate that place, man. Mehr Dusel als Verstand. Kann man da hinten rundum gehen? Ja. Da gehen wir her. So. Drone spotted. Dann gehen wir da her. Okay. We found their queen. We found the... Watch out! That's another egg-laying specimen. A queen. Tread carefully and check your ammo. Nein, nicht schon wieder Alien-Königin! Finde die Container mit dem Kommunikationsverstärker. Da is Alien-Königin! Ich hab keine Zeit für irgendwelche Kommunikationsverstärker, du Affenarsch! Oh Gott, und da kann man schon wieder so kreislich im Kreis rundum laufen. Ich weiß ganz genau, was jetzt passiert. Ich weiß ganz genau, was jetzt passiert. Was genau? Trupp im Suchgebiet. Finde den. Such den Container. Ich such einen Container. Okay, ich such einen Container. Wenn ich da jetzt lauf, bin ich wahrscheinlich hier, oder? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sitzen überall. Come on, team! Safe position taken. Und die Alien-Königin selber seht nix. Ist die blind? Move! Move! Also sie seht mich schon auch. Ja, wie soll ich denn da? So, jetzt gehen wir da zurück, jetzt gehen wir da. Quiet. It didn't see us. Safe position taken. Safe position taken. Okay, dann laufen wir da vorbei. Drone spotted. Na, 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 nicht! Facehugger, there. There's something around. Wenn ich da jetzt mit der Granaten draufschieß, dann kommt doch alles, oder? Ich kann den Facehugger nicht anders. Ich probier's jetzt einfach. Was soll ich? Vorher ist mir der Tipp gegeben worden, ich muss den Facehugger mit der Granaten killen, dann werd ich nicht entdeckt. Grenade! You like that, huh? Tja, das hat wohl nicht so gut geklappt. Shit! What was that? You've woken them up. Shit, they know we're here. Oh shit, motherfucker. Oh shit, motherfucker. Bring him down! Okay, let's go nuts! Move! Move! Safe position taken. Let's rock! Die gute alte Kite-Taktik geht einfach immer. Die geht einfach immer. Immer schee im Kreis rundum. Sehr schön. Kiten, 10 von 10. Sprenge, des wollt ich hören. So. Easy. Copy. Ich hab da nur feinstes Pro-Gaming gesehen, aber irgendwie is jetzt jeder ein bissel unter Stress. Aber ich hätt aa, du, tu dich net an, ich hätt aa en Stress, wenn grad e Alien-Königin auf mir draufgeschissen hätt. Xenotech-Plan gefunden. Sehr schön. Was muss ich jetzt eigentlich gleich wieder tun? Den Container finden. Jetzt is eh schon alles wurscht. Check your vitals, squad. Königin is down. Datapad. Munition. Oh, wir haben nur noch ein Munition-Ding. Das ist schlecht für uns. Hey. Haben jetzt da noch irgendwelche Drohnentrottel erinnert oder net? Das werden wir dann schon sehen. Das werden wir dann schon rausfinden, ob ich das gefällt. So, da haben wir noch was zum Looten, da hinten haben wir noch eine Leiche, wir brauchen alles. Kinder, wir brauchen alles. Was muss jetzt ich da eigentlich tun? Da drin halt das Ding finden. Okay. Move on! Ja, dann machen wir weiter. Haben wir noch nicht fertig. Commando Points sind wieder fertig. Oh nein, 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 da hinten sitzt noch ein Drohne. Also die Drohnen wachen anscheinend, also die In-Stasis-Drohnen wachen anscheinend wirklich net auf, wenn du mit Granaten da umeinander ballerst. They lost your track, squad. Good job. Uh, der nächste Alien Encounter wird übrigens übel. Da is ein Ausrufezeichen herum. Und der übernächste, da kommt dann wieder so ein fetter Tank-Typ. Bitte gebt's mir halt einmal so einen Schraubenschlüssel. Ich bin so lost ohne. Safe position taken. Da hinten haben wir noch was, da is ein Container. Da müssen wir bloß ein bissel aufpassen. Here's one. Here is one. Wo, wo? Ich seh's aber halt aber auch nicht. Drone spotted. Drone spotted. Wo? That crate looks promising. Yep, that's it. That's the comms repeater we were looking for. Oh, wir haben gefunden, wir haben den Container gefunden. Good job, Marines. Fleischbalkon. Nicely done, squad. Now come back to the ARC. Bring den Zivilisten zum Panzerwagen. Ich weiß nicht, wo der scheiß Zivilist ist, Alter. Ich weiß nicht, wo er ist. Sag mir, wo er ist. Er ist einfach lost. Lost in space. Keine Ahnung. Keine Ahnung, wo dieser Zivilist sein soll. Der wird einfach nicht angezeigt. Den Hackerman, den ich brauche. Da ist ein Haufen Loot drin. Den hätt ich gern. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. So, jetzt gehen wir wieder zurück. Ah, und da haben wir da noch. Don't get too comfy, okay? Uh, da können wir vorne. Da unten ist ein Ding. We didn't come here to enjoy the view, so move now. Okay, move, move mal wohin? Move, move nach links unten. Machen wir so. Come on, team. Shh. So. Here's one. Hurry up, you slugs! Ja, ja, da ist überall einer. So, da gehen wir. Medikits anwenden. Ah, nein, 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 nicht stehen bleiben. Oh ja, Medikits anwenden ist eigentlich gar kein Schlecht. Weißt du, was wir denn? Wir sammeln mal jetzt den einen Schlüssel, speichert man und der. Was? Safe position taken. Ah, shit. It's seen us. Bring him down. Watch out! Das ist ja, dass diese scheiß dumme. Oh shit, jetzt kommt der fette Encounter. Fuck. Come on, we didn't sign up for this. Ab zum Panzer, so schnell wie wir können. So schnell wie wir können. The hive is restless. Fuck off. Wir haben 30 Sekunden, Kinder. 30. Access granted. Los, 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 los. Abflug. Move, move! Einfach vorbei. I think we're spotted. Vorbei. More signals incoming. Take a breather. Watch that stress. Nein, nicht da vorbei. Ist da. Den brauchen wir. Andersrum, andersrum, andersrum. Das war total die falsche Richtung, total die falsche Richtung. Wir haben noch vier. Oh, shit. Wir brauchen aber das Ding. Wir brauchen das Ding, es hilft nicht. Es hilft nicht. Los, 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 los. Und raus. Vielleicht kämpfen die ja draußen mit die Aliens ein bissel. Offensichtlich ja. Und sie müssen auch am Tank vorbei, das passt auch. Oh! Watch out! Light 'em up! Suppressive fire! Grenade! Oh yeah, don't mess with me. team. Changing mag. Chill, chill, chill. Guys, get the fuck out of here! Grenade! Bring it on, you bastard! Well done. Seems like they're calming down. Double time! Außi zum Tank. Raus zum Tank. Du, hör auf, dein Scheiß da zu machen. Wir sammeln mal den Sino ein. Wo ist der Tank? Da ist der Tank. Holy shit, Alter, es geht zu mit dem scheiß Affenstall schon wieder. Wir haben schon wieder zweimal Stresslevel in der Fresse, ich flipp aus. Got 'em. They look intact to me. Okay, let's go! Hoppala, das wollen wir nicht. Oh, am Panzer. Wir haben auch keine Munition mehr! Was müssen wir überhaupt noch tun? Das ist ein Sekundärziel. Was müssen wir? Haben wir fertig? Move on! They got our scent! We're alive! That gun's a freaking lawnmower! Ich weiß grad nicht so ganz, was wir tun müssen. Ich sag das, wie es ist, weil die Quest scheint ein bissel buggy zum sein. Das wird mir einfach nimmer angezeigt. Jetzt kommt von oben was. They lost your track, squad. Good job. Mistvieh. Die haben Brief von Briefing tatsächlich mit kurz übersetzt. Take a breather. Watch that stress, squad. Jetzt war halt a Chill Area cool. Ein Zivi finden. Der wird mir aber auf der Karte nicht, ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll zum Suchen. Ich check's nicht. Ich glaub, dass das Endziel war, die Alien Queen zum Killen, oder? Das wird ja wahrscheinlich immer das Endziel der Mission sein. Aber das ist ja bloß ein Sekundärziel, kein Primärziel. Ich glaub, dass wir das verkackt haben, wenn wir den vorher ausbaggelt haben und dann haben wir ihn nicht mitgenommen. Der ist aber auch nirgends umeinander gestanden. Was genau passiert denn jetzt da eigentlich? Move on! Hurry up, squad! Verstecken wir jetzt hinterm Auto? Was ist denn da hier unten dein Problem? Was ist mit dem? Wir verpissen uns jetzt nicht. Wir können nix mehr machen. Ich weiß halt auch nicht, wo wir noch hingehen sollten oder sonst was. Außer da jetzt stehen bleiben und warten, bis. Wir könnten den Fetten noch umbringen. Aber die haben alle ein Stresslevel, die kriegen jetzt gleich wieder ein Perma-Ding. Weißt was? Abflug. Abflug, das bringt überhaupt nix. Wir haben alle Level up, wir haben die Pheromone von der Königin, was so, glaub ich, immer so das Primärziel ist am Schluss. Es macht überhaupt keinen Sinn, jetzt da stehen zu bleiben, weil das Stresslevel immer höher wird. Abflug. Und dann kriegen die nämlich wieder so einen Perma-Negativ-Perk. Und das ist halt völlig für den Arsch. Außerdem haben die jetzt allesamt wieder verletzt und müde und was weiß ich, 8 Tage. Die anderen haben auch noch 6 Tage lang müde. Dann hab ich in der dritten Mission bloß noch Level 1 Marines. Fühlt sich auch irgendwie nicht ganz. Es ist wie spät, bitte? Okay. Da, die haben schon wieder alle im Arsch! Alle! Da, er kriegt Antro, Froh, Blubbel, irgendwas. Keine Ahnung. Aber alle steigen ein sauberes Level auf. Das ist schon mal gut. Zwanghaft. Verlängert die Zeit, die zum Nachladen benötigt wird. Lauter so ein Scheiß! Aber wir haben wenigstens wieder alles mitgebracht. Unser Geschütz von vorher haben wir mit dabei, die Pheromone haben wir dabei, die Sinoproben haben wir ein paar, ein Werkzeug haben wir dabei, Sanitätsartikel haben wir dabei. Also so unfassbar schlecht war's nicht. Aber so viel gekillt haben wir natürlich nicht. Haufen Kultanhänger, Facehugger, 28 Drohnen, eine Königin und 16 Sprinter. Von hinten! Wenn der vom Loch der Seeds unterm Ohr springt. Wenn der vor Lachen der Seeds unterm Ohr springt. Aber was gibt's da zum Lachen? Ich seh doch nix, was lustig ist. Merci für deinen Zwickel, deinen zweiten Zwickel. Bericht schließen. Jetzt schauen wir. What the hell have we stumbled into? Ravenous bugs, some kind of crazy cult. This is above my pay grade. Mine too, for what it's worth. Too bad they didn't pay you enough. With you in charge of that station, I'm sure those damn platforms wouldn't have fired. About that, Sergeant Harper. Cerberus didn't start because of a systems failure. I set it in motion. I had to ensure containment. You've seen what those creatures can do. If only one of them escaped, we would have all... So you trapped every soul on this planet with this creature? In the blink of an eye? Well, congratulations, Hayes. When it comes to badass, you're state of the art. Now get off my bridge! Sergeant, I can help. Good. We've got some new facilities online. You're an administrator. You never know. There might be something for you to administrate. Sure. I'm on it. Verfügbare Marines 3. Herzlichen Glückwunsch! Xenotech kann ich, jetzt kemmer noch eineforschen ins Viech. Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. Pheromone. Pheromone. Verlängert die Entdeckungszeit des Trupps durch Xenomorphs um 10 %. Ja, rein damit! Ach, das müssen wir dann wieder in jeder Mission. Ja, also für so Schleichmissionen ist das schon nicht so schlecht, muss ich ganz ehrlich sagen. So, entriegelt. Stay safe out there. Kaserne, wie schaut's denn da aus? Alle in der Krankenstation! Also jetzt mal ehrlich, du wirst ja immer, also das ist ja, du kommst ja in manche Missionen und Primärziele gar nicht aus, dass du Alien Encounter abkriegst. Oh, oder ist es etwa beabsichtigt? Wenn man jetzt da Marines rekrutieren kann. Achtung. Ah, Administrator. Are you here to return my EEV? Sorry to disappoint you, Sergeant Martinez, but I need it. We need it, in fact. But I heard the training center was up and running, and I wanted to see for myself. That it is. Time to make them into real Marines. Good, because we're up against it. These creatures are faster than us, stronger than us, and they're smart. If we're to survive, we need everyone in peak condition. Warum ist denn eigentlich der Donation Sound immer nur o? Was there anything else? Ganz was Neues. Timmy Boy, merci dir. Dann nimm halt mich mit. Sergeant Harper, is he This is not how it works, Timmy Boy. Look, I know soldiers talk, but he is in command. End of story, you hear? That's not what I... Forget it. Sure. No washouts here. Trust me. Ausbildung. Verfügbare Marines trainieren automatisch, während ihre Kameraden auf einer Mission sind. Du kannst sie auch einer intensiven Ausbildung zuweisen, damit sie mehr Erfahrung sammeln. So kannst du deine Marines, die du nicht in die Mission mitnimmst, kannst du mitleveln lassen, damit du eben jetzt nicht mit Level 1 Trottel umeinander laufen musst. Aber das ist halt zu spät. Verstanden. Glaube ich zumindest. Eine Einrichtung zur Behandlung traumatisierter Marines wurde eingerichtet. Besuche die psychiatrische Pflegeversicherung, hätte ich jetzt fast gesagt. So, wer ist jetzt da in der Mauri, der Owen und der Torrance? Mauri, Torrance, Owen. Klasse. Das sind jetzt die, jetzt schauen wir mal in die medizinischen Quartiere. Troops, Eddies. Okay. Das heißt, wir müssen jetzt sowieso einen Tag skippen, weil wir nicht mehr in die Mission reinkommen. Wir haben aber keine Ärzte. Kruzifix nochmal. Psychiatrische Einrichtung. Ah, Administrator Hayes. Geil. It's nice to finally meet you. I'm Dr. Jetzt haben wir alles freigeschaltet. Khabiri, clinical psychologist. And Dr. Bookart's assistant when I have nothing better to do. Oh. I can't imagine something more important than what's happening in the med bay. Never underestimate combat fatigue. That's the first thing they told us. These Marines are under a great deal of stress. Was für Ressourcen? If we don't help them process it, things will turn nasty real fast. You're right. I should have considered that. Well, let me know if you need anything. Ja, da wird sich ein wenig ein Bildl von einem Wald anschauen, das wird dann schon wieder. Ah, dann schaust du jetzt 28 Tage lang ununterbrochen an, dann hast du vergessen, dass die vor 28 Tagen so komische schwarze Viecher essen wollten. Oh, Therapieslot, okay, okay, okay. Medizinische Quartiere. Psychiatrische Pflegeeinrichtung. Traumata, die die Marines während ihres Einsatzes erleiden, können mit Therapien behandelt werden. Traumatisierte Marines erscheinen in der Liste, die im Raum der psychiatrischen Pflegeeinrichtung angezeigt wird. Marines, die mit einer Therapie behandelt werden, stehen erst nach ein paar Tagen wieder zur Verfügung. Du kannst Therapien unterbrechen, aber dann gehen die bisher erzielten Behandlungserfolge verloren. Okay, wir haben vier Slots. Die haben ja auch schon wieder was. Er ist depressiv, er hat kein Trauma. Heilt zwei Traumapunkte pro Tag in der Therapie. Das heißt, wir müssen, mit dem die Traumapunkte, die behandeln wir auf alle Fälle mal sofort. Weil am nächsten Tag werden wir keine Mission spielen, das sag ich dir, wie es ist. Weil wir keine Marines haben. Und er da, Das heißt, heilt zwei Traumapunkte pro Tag in der Therapie. Das heißt, es dauert pro Dreier-Slot, also pro Trauma mindestens 2 Tage. Und ich fürchte, dass wir mindestens 2 Tage überspringen müssen. Sag ich dir, was ist. Schauen wir mal in die Krankenstation rein. Haben wir mal irgendjemand da, da wird keiner fit. Keiner. Der Dogi nicht. Und alle haben mindestens ein Trauma. Da, einen brauchen wir. Der Perobas, guter Mann. Der ist bloß müde. Was heißt denn müde? Weiß ich nicht. Da, wenn wir Doktor hätten! Der Shadowrunner. Der hat Xenophobie. Den ganzen Scheiß da. Oh, ja, aber es ist eigentlich richtig cool gemacht, dass du in deinem Hauptquartier richtig mit deinen Marines haushalten musst und das richtig, richtig krasse Folgen eigentlich hat, wenn du die Mission scheiße spielst, so wie es ich tue. Nämlich einfach einiballern in das scheiß Mistviech und jeder Encounter ist Gold wert. Ja, ich merk schon, ich merk schon. Herr Weidner, bald 4 Jahre als Mitglied, ich pack's nicht. Du, das pack ich auch nicht. Merci dir, Alter. Und Mister Dani, nochmal, 2,50, servus, gerade erst Dienstschluss, grüß alle und Prost. Lass dir schmecken. Eher 3 Tage skippen, ja, eher 3 Tage skippen, da hast du nicht ganz unrecht, ja. Aber die, die in der Krankenstation sind, die kann man nicht in Therapie schicken. Das heißt, eigentlich müssen die, die in der Krankenstation, wieder ein paar fit machen. Oder, ja, das ist schon krass, gell? Stay safe, also, okay? Und dann bist du gezwungen, Tage zu skippen. Vielleicht hast du ein bisschen Glück mit Events zwischen die Tage. Und dann wird aber auch der Planetenbefall krasser und die Missionen werden immer schwieriger. Also es ist schon nicht ganz ohne, das Spiel. Sag ich dir, was ist. So, Mauri, die steckt ma auch in Therapie. Sag ich dir, was ist, weil wir mindestens 2 Tage skippen. Dann schauen wir uns das Ergebnis an und dann unterhalten wir uns drüber, ob wir nächste Woche nochmal eine Runde Aliens spielen oder nicht. Ich hab Bock. Ich sag das, wie es ist. Das ist eines. Was ist jetzt? Was passiert? Heilt zwei bei Therapie. Ach so, wenn ich da jetzt wieder aus, dann kann ich wieder aus. Ja, okay, okay, okay. See you around. Verstehe schon. Was ist noch ein Befehl? Stay safe, okay? Achtung, Befehlstext. Here's that word again. Got a minute, Hayes? I do. Although I should probably finish turning our EEV into a proper satellite. And you'll keep working on that, but right now we've got intel on those containers we found. And I intend to follow that lead. Maybe even track down this Marlowe. Ja, wir kriegen jetzt ein neues Missionsgebiet, ja, natürlich. Sergeant Harper, thanks to the parts you provided, we have a chance to inform people of what's happening here. Assuming we don't strip the payload, we just need to scrounge up some fuel boosters. I've already identified the limits of low orbit. Umfrage wird nach der Cutscene eingeleitet. My men found out these containers had only one thing in common. They were dispatched from a dig site named Olduvai. We go there, we might have a chance to stop this infestation once and for all. That's not what we agreed. I need help on the EEV. We didn't agree on anything. You made a decision and I went along with it. This is my ship, these are my Marines, and we've got folk in harm's way. You don't like my priorities? You can keep playing with your toy and leave us to it. But this is happening. Klare Ansage. Mission kann nicht gestartet werden, lali, lali, lu. So, Marines. Sollen wir mal ein paar befördern? Sollen wir die befördern? Warte, das liegt jetzt an euch. Entweder. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir erstmal Folgendes. Frisch ins neue Haus zochn. Scho Oschwosser im Bett, #StayHydrated, #NotinseoSchrisen. Frisch ins neue Haus und schon wieder Oschwosser. Sekunde. Wir starten eine Umfrage. Nächste Woche nochmal a Runden Aliens. Ja oder nein? Umfrage ist jetzt im Chat drin. Smash the button. Nächste Woche am Mittwoch nochmal eine Runde Aliens. Los, ja oder nein? Mister Brixen, merci für den Fünfer! So, wisch dir mal, holst dir mal a Rollen Zewa und wisch dir mal das Oschwosser auf die Seiten. Damit nichts passiert! I love democracy. Es ist aber sehr, sehr, sehr eindeutig. Nochmal, für alle, die nicht wissen, wie das funktioniert: Auf YouTube kann man Umfragen starten. Ganz easy und einfach. Ein Vorteil, dass wir nur noch auf YouTube sind. Und zwar im Chat ist oben so eine blaue Box. Da steht übrigens noch was anderes, wo ich jetzt dann auch noch was dazu verzählen muss, was gar nicht so unwichtig ist. Am besten noch bevor es 12 ist. Da kannst du eine Abstimmung machen. Das ist ein blauer Kasten, da kannst du auf Ja oder Nein drücken, ob wir nächste Woche nochmal eine Runde Aliens spielen sollen. Und jede Interaktion ist natürlich unfassbar wichtig. Außerdem tät mich narrisch freuen, wenn's den Like-Button endlich einmal vernicht's, weil sonst weißt du eh, was ist. Ja, 150 Stimmen, 84 Prozent sagen ja. Ein kleiner Teil nein. Versteh ich auch irgendwo. Vielleicht ist für den einen oder anderen passiert's wenig und ich spiel's vielleicht ein bissel zu ernst. Das Spiel ist, ich sag's nochmal, ungelogen, es ist ein absolutes Überraschungshighlight des Jahres, eins der besten Spiele seit langem. Seit langer, langer Zeit. Und da zähl ich jetzt nicht The Last of Us dazu, weil das schon 10 Jahre alt ist. Also leck mich am Arsch, Alter. Unterliegt die Umfrage der Wangeldemokratie immer ein bissel. Ja, wenn ich am Sonntag die verspüre, ich hab keinen Bock mehr auf Aliens, dann gibt's was anderes. Aber mir ist halt einfach nur wichtig, was denkt die Community. Und normalerweise machen wir dann schon, also in der Regel machen wir schon das, was ihr da abstimmt. Ja. Normalerweise machen wir immer genau das Gegenteil, aber in dem Fall ist es jetzt was anderes. 90 Prozent, ja, also Lord Korea, nein. Du spielst es nicht ernst genug, mehr tryharden. Soll man mal, ich weiß ich auch nicht, da bin ich zu abgelenkt. Sag ich dir, was ist, ich hab immer, da kann ich mich noch so konzentrieren aufs Spiel und so da, als wär niemand da. Ich hab immer rechts einen Chat so im Auge, immer, und konzentriere mich immer auf zwei Sachen gleichzeitig. Darum, das funktioniert bei solchen Spiele einfach nicht. Motion Scanner ist gleich Core Gameplay Mechanic. Aber was genau bringt denn der? Ich kann dann ein Knöpferl drucken und dann laufen alle Aliens dahin. Egal wie weit der weg ist. Oder lockst du so die Aliens, die irgendwo umeinander rennen und vielleicht gerade auf die zukommen, lockst du die da einfach? Deployen überall, gibt kein Limit. Du musst mehr auf die Motion Scanner sehen, okay. Und wenn jetzt oben im ersten Stock rennt ein Alien umeinander. Und im unteren Stock aktivierst du den Scanner. Rennt es dann da oben? Okay, nur innerhalb der Etage. Aber wenn jetzt das, die Map war groß, das haben wir gesehen. Der Motion Tracker ganz links oben steht und das Alien ist ganz rechts unten und ich druck den Knopf, dann lauft das da auf. Geht das über die ganze Map? Die Frage hätte ich vielleicht schon mal sehr viel früher stellen müssen. Nee, schon nur auf einem selben. Ja, ja, okay, das ist ja okay. Ich überlege ja gerade, weil das Alien kann ja nicht Lift fahren. Oder gut, mit Lüftungsschächte oder so war's vielleicht erklärbar, aber trotzdem. Außerdem siehst die da so besser. Macht das Pieps Pieps nicht, oder? Aber ich seh's auf der Map. Was kostet so ein Motion Tracker? Eigentlich nur ein Command Point wahrscheinlich, oder? Und dann kein Schraubenschlüssel. Aber wenn er einen Schraubenschlüssel kostet, dann leck mich. Dann werden wir uns weiterhin durchprügeln. Es geht übers komplette Stockwerk, okay? Interessant. Ja, okay, dann wird mir langsam schon klar, was an dem Ding so OP ist. Und Command Point regenerieren. Ist also völlig wumpe, wenn du unentdeckt bist. Ja, das weiß ich. Sprich, nur innerhalb der Etage. Und Command Point, hast du da noch irgendwas geschrieben, was ich nicht gelesen hab? Vielleicht soll ich ja mal den Live-Chat einschalten und nicht bloß den Top-Chat. Also, es kostet nur einen Command Point, darum kann ich so viel hinbauen, wie ich will. Fertig. Es kostet keinen Schraubenschlüssel. Ja, okay. Dann erkenne ich langsam aber sicher, dass du eigentlich in jedem Raum so ein Ding irgendwo platzierst. Oder zumindest in jedem zweiten, so auf deinem Weg durch die ganze Karten. Nächste Frage. Bleiben diese Motion Tracker, wenn ich jetzt im ersten Missionsdurchgang in die unterste Etage mit Motion Tracker zugeschissen hätt, han die in der nächsten Mission dann noch drin? Die bleiben, was? Die bleiben stehen? Okay, tschüss. Jetzt wird mir grad einiges klar, Alter. Okay. Okay. Vielleicht sollte man nochmal von vorne anfangen. Vielleicht sollte ich einfach nur mehr einen neuen Spielstand anfangen. Bis dahin spielen, wo wir jetzt sind. Bloß in gut. Tutorial lesen, Fragezeichen, wir sind Pro-Gamer, wir haben einen Chat. Ja, sicher. Den hab ich aber halt nicht gelesen. Und das Tutorial auch nicht. Ja, aber wer kann schon das, ja, aber das Spiel durchspielen ohne Motion Tracker ist vielleicht auch eine Herausforderung, hallo? Okay. Dann grenzt's eigentlich schon fast an ein Wunder, dass wir überhaupt so weit gekommen sind, wie wir gekommen sind. Motion Tracker Challenge, Kappa cool. Ja? Ja! Ja, aber ja, okay. Ja, ich verstehe. Ich verstehe, ich verstehe. So. Ja, wie gesagt, ich brauch kein Motion Tracker, ich bin Pro-Gamer. It's always time for an upgrade. Das macht's ja dann voll einfach eigentlich. Oder nicht? Also wenn die ganze Map zugeschissen ist, wenn irgendein Alien-Viech kommt, druck ich einfach, was hat der Cooldown? Was hat so ein Motion Tracker Cooldown, wenn ich draufdruck? Oder kann ich da lustig, kann ich da Lied spielen drauf auf alle, wenn ich da 25 in der Weltgeschichte umeinander leg? Piep, piep, piep. Dü, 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 dü. Wenn du dann siehst, wie der Ansturm kommt, kannst den Panzerwagen in deine Meute fahren lassen, wenn der wegpasst. Der geht kaputt. Ach so, der Tracker geht kaputt, wenn ich ihn auslöse. Ah, okay. Was ist denn, wenn ich entdeckt bin? Was ist, wenn ich entdeckt bin? Kann ich die, angenommen, wir haben das rote Ausrufezeichen, wir haben entdeckt, rotes Ausrufezeichen, und ich seh schon auf dem Motion Tracker so, boah, leck, Alter, da kommen fünf Viecher. Und ich löse da noch einen aus, drehen die um? Das sind alles so Sachen, die muss ich nächste Woche fragen, weil bis nächsten Mittwoch hab ich's wieder vergessen. Da, der Erik schreibt, benutze die Motion Tracker überhaupt nicht und habe es auch durchgespielt, aber du musst halt viel mehr verdeckt bleiben und nicht alles zerpümmeln. Ich denke es mir schon. Das hätte ich spätestens auch, wenn ich's offstream weitergespielt hätte, hätte ich schon gespannt dann irgendwann so, Alter, das ist so einfach nicht spielbar. Weil deine Marines permanent ein Stresslevel hoch 1000 haben, wenn du jeden Encounter mitnimmst. Ja, dann laufen sie dahin. Darum stellt man den Tracker an den Panzer, 200 IQ. Ja, ja, das verstehe ich. Das hab ich schon verstanden. Das hab ich schon verstanden. Aber mich wundert halt, dass wenn die Viecher eh schon auf die aggro sind und so ein großer Ansturm zum Beispiel kommt, dass du die dann mit einem Motion Tracker weglocken kannst. Was ist dann, wenn der Ansturm endet dann? Währenddessen die Viecher über die ganze Map irgendwo hinlaufen, kommen die dann wieder oder rennen die dann alle random auf der Karten rum? Nicht zerpimmeln ist einfach nicht ein Birger seins. Lord Sid, du hast es verstanden. Du hast den Core-Content meiner Streams verstanden. Hätte ich gesagt. Und ein paar Encounter, denen kommst halt nicht aus. Also da kannst machen, was du möchtest, da kannst spielen, wie du möchtest, zum Beispiel, wenn du halt bestimmte Missionen machst oder sonst was. Und ich glaub auch ganz ehrlich, dass es ziemlich schwierig ist, so Encounter zu vermeiden, wenn zum Beispiel eine Tür aufgeht und dann haben da vier Facehugger. Oh. Mehr Guts, mehr gut. Nächste Woche Aliens Dark Descent 1. Schauen wir uns das mal an. Oder ist der Bur unterhopft, zefix? Oh Gott im Himmel. Zerpimmeln und zerpimmelt werden, die Essenz des Streams. LP Dragonfly, absolut richtig. Ja, die Story-Encounter kannst halt so nicht vermeiden. Ja, das ist aber auch okay, weil so ein Encounter, der bringt da nicht gleich drei, wie nennt man die Dinger? Debuffs auf einmal, dass du nach einer Mission und nach einem Run ein geschissenes Trauma hast, das dann 5 Tage behandeln musst. Währenddessen geht der Planetenbefahler auf 500 und in der nächsten Mission kannst du dann mit deinem Level 1 Trottel reingehen und stirbst. Ja, ich hab's jetzt schon verstanden, Kruzifix. Du darfst dich nicht sehen lassen. Ja, aber ich mag ja pimmeln. Jetzt lass mich pimmeln! Ich sag das ganz ehrlich, ich rast aus mit euch. Unfassbar gutes Spiel, fuck off. No washouts here. Die zwei sind in der Ausbildung. Bye, ma'am. Werkstatt haben wir nichts Neues. Signaturwaffe kriegen wir erst wahrscheinlich, wenn wir den ersten Marine auf Level 3 ausbauen. Das kann man uns eigentlich nur schnell anschauen. Administrator. Sag ich dir, was ist. So, Mister Patrick. Kann ich die, ja, ich kann ja da wieder keinen, doch kann ich schon. Warte mal. Hello, ma'am. Shadowrunner, du bist der Erste. Du bist verletzt, müde und du bist der Shadowrunner ist wer? Achtung, Shadowrunner, was hab ich denn dir sonst so für Perks gegeben? Erhöht die Tragekapazität für Medikits und was bist du? Scharfschütze! Ist der noch da? Shadowrunner, bist du anwesend? Weiß ich nicht. So, Scharfschütze. Wenn ich die jetzt halt aufleveln lass. Was ist denn eigentlich das da? Ach, das sind alle meine Marines. Okay. Du wirst der erste Speer, Mister Shadowrunner. Bravo Zulu. Sanitäter oder Tecker? Wieso kann ich den jetzt net zum Scharfschützen mache? Sondern zum Sanitäter oder zum Tecker? Is das vielleicht wurscht, weil's einfach nur generell die Treffsicherheit des Marines um 5 anhebt? Ja, für irgendwas werden wir uns entscheiden müssen. Stand tall, Marine. Sanitäter oder Tecker? Aber der Sprengi is unser Tecker. Mache mer, mir brauchen sowieso von alle zwo. Wenn der Sprengi nimmer kann oder er nimmer kann, muss ich jeweils den annern mitnehmen. Gib ihm Tecker. Gib ihm den Tecker. Los, gib ihm den Tecker. Tecker Shadowrunner. Was hammer jetzt da? Klasse, Hacker. Gesperrtes Klassenattribut, okay. Dann hat er en neia Slot gekriegt. Was kann jetzt das da? Rächer Level 1. Der Trupp generiert 5 % mehr Vergeltungspunkte. Anhaltend. Das hab ich auch noch nicht verstanden, vorher schon nicht. Die Auswirkung Verletzung wird bei einem Gesundheitspunkt anstelle von zwei Gesundheitspunkten angewendet. Das is doch schlecht. Wenn ich schon e Verletzung nach einem Gesundheitspunktverlust krieg und nicht erst nach zwei. Das is ja voll dem. Versteh ich nicht. Marine mit Hacking-Perk zum Tecker machen is halt dumm. Aber es geht theoretisch. Ich hab da nicht irgendwas übersehen. Außer es war natürlich so. Okay, das Wölfchen schreibt: Nein, genau umgedreht, erst wenn du nur noch einen hast. Das heißt, er is nach der Mission erst dann verletzt, wenn er nur noch einen Gesundheitspunkt im Laufe der Mission irgendwann mal gehabt hat. Und nicht schon bei zwei. Aber das ist richtig, das hätt man aber auch schöner verfassen können. Muss man schon auch sagen. Ich versteh's schon. Das gefällt mir voll gut, das Perk. Weil desto öfter ist der Marine immer einsatzfähig, weil wenn er verletzt ist, weiß er's eh. Das tun wir. Das tun wir. Gib ihm. Was haben wir denn da oben drin? Wir haben noch einen. Verfügbarer allgemeiner Attribut. Oh, jetzt wird's aber interessant. Geist aus Stahl. Der Marine heilt automatisch einen Traumapunkt pro Kampagnenrunde. Das ist ja super alles. Plünderer. Der Trupp verdient 10 %. Scheiß auf Materialien. Schnell. Der gesamte. Oh, is auch stark, is auch stark. Ah, is auch stark. Aber ganz ehrlich, auf sowas wart ich schon die ganze Zeit. Dass man entweder mehr Stress aushält oder Traumapunkte automatisch verloren gängen und so weiter. Ist sofort Geist aus Stahl. Sofort auf der Stelle. So, verfügbarer Verbesserungsslot. Was können wir da gleich wieder tun? Da können wir Sachen bauen, die Materialien kosten, oder? Flammenwerfer, Impulsgewehr, jawohl, jawohl, jawohl. Da. Was können wir da gleich wieder alles? Was ist denn das wieder alles? Taktische Drohne. Eine Drohne folgt dem Marine und sie kann bestimmte Interaktionen und Aufträge ausführen. Ja, welche denn? Das tät ich schon gern wissen vorher. Oh, Drohnenschweißer. Die taktische Drohne kann jetzt Türen verschweißen oder durchbrechen. Was kann die Standarddrohne normal? Und das da? Oh, Kampfdrohne. Die Drohne ist jetzt mit der Maschinenpistole M39 ausgerüstet und kann auf. Oh, leck, Alter. Alter, das entfaltet ja sofort, das entfaltet ja noch viel mehr, als ich jemals dachte, Alter. Die Drohne ist speziell für Hacker. Das heißt wahrscheinlich auch Folgendes, dass wenn zum Beispiel die Tür zugeschweißt wird, dann ist ja immer ein Marine beschäftigt und kann gleichzeitig grad nicht kämpfen. Das heißt, es macht die Drohne und es sind alle vier Marines weiterhin kampfbereit. Ja, das ist ja voll geil, das Ding. Bau sofort das Ding ein. Bist du bescheuert? Was kostet die? 30. Ja, bau! Gib ihm! Eine Drohne folgt dem Marine. Ah, und jetzt kann ich, ja, das müssen wir nehmen. Den Drohnenschweißer. Gut, den Drohnenschweißer brauchen wir noch nicht, das wird interessant dann. Dieser Marine kann noch nicht auf diese Verbesserung zugreifen. Erfordert Drohnenschweißer. Das heißt, mir müssen erst Level 6 werden, weil mir drei Slots in dene Attribute brauchen. Ja, ich versteh schon. Kann ma eigentlich die Dinger wieder außer tun? Nee, gell. Das is einmal, wenn's drin is, dann is drin. Ja, ich seh es ja, es is schon geil. Is richtig geil gemacht, Alter. Es wird immer besser. Es wird einfach immer besser. Unfasslich gut. Geil. Ja, nächster. Kann ma net da zum nächsten gehen? Ja, doch. Zack. Dann hammer Sprengi! Du bist dran, du darfst aussuchen, was du sein möchtest. Ein Ding hab ich jetzt net gesehen, also das darf sich übrigens auch jeder, der anwesend ist von den Marines, die ich nach euch benannt hab, darf sich aussuchen, was er haben will, außer er macht einen totalen Kass. So, wir haben jetzt das da. Er hat Hacken. Das heißt, befördern. Bravo Zulu. Smart Gun. Smart Gun. Oh, wir haben aber einen Sergeant. Den haben wir noch gar nicht gesehen, was der überhaupt kann. Der Sergeant ist der Grundpfeiler des Trupps. Er ist ein charismatischer Teamleiter, besitzt eine strategische Denkweise, sagt dem Trupp, was zu tun ist, und gibt seinen Männern das nötige Selbstvertrauen. Charismatisch. Solange ein Marine mit diesem Attribut lebt, erhalten alle Marines im Trupp einen Bonus von 10 Punkten auf die Tapferkeit. Ah, lecker Scheiß, Sergeant is halt scheiße wichtig, Alter. Richtschütze für den Spreng. Ja, ich hab schon. Ich seh schon, ja, Sergeant Sprengi gefällt ihm schon auch gut. Sergeant Sprengi, sag an. Du kannst es dir aussuchen. Du kannst es dir aussuchen. Richtschütze mit der Smart Gun oder möchtest du... Ei, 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 Captain! Wer lebt in dem Lüftungsschacht? Tief in dem All. Captain Sprengi! Wer hält nie sein Maul und schafft immer an? Captain Sprengi! Captain Sprengi! Captain Sprengi! Captain Sprengi! Okay. Marco, merci für den Zwickel. Küsschen auf das Nüsschen. Mittlerweile seh ich ja die Sticker endlich. Kriegst den Daumen nach oben zurück. Merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. Jetzt müssen wir das Spiel aber auch on-stream durch. Du kannst mir mal. Ja, wir können es gern bis zur Sommerpause durchspielen, meinetwegen. Es wird sowieso jeden Mittwoch so laufen. So, ist die letzte Runde, Alex, das Spiel ist voll super, spielen wir nächsten Mittwoch nochmal. Was soll ich machen, Alter? Sprengi, Ansage jetzt! Was zur Hölle mehr wollen Sie? Richtschütze oder Sergeant? Wie ist das Lied gegangen? Wer wohnt in der Lüftung, ganz tief im All? Sergeant Sprengi! Wer hält nie sein Maul und schafft immer an? Captain Sprengi! Nimmst den Sergeant und gibst jemand anderen die Buffen. Alles klar, sollst du haben. Ah, ja, hab ich gewusst, dass ich dich mit Sergeant Sprengi krieg. Hab dir extra ein Lied geschrieben. Es funktioniert einfach immer. Sergeant! Aye, aye, Captain! So, jetzt bin ich gespannt, was man mit ihm ausbauen kann. Schauen wir mal. Gewöhnlich. Verfügbarer allgemeiner Attributslot. Einfallsreich. Stellt ein Munitionsclip nach jeder Erholung zur Verfügung. Ah, nicht schlecht. Oh, du hast aber auch einen Geist aus Stahl. Das schaut da überhaupt nicht. Und gehärtet. Erhöht die maximale Rüstung des Marines um einen Punkt. Da sind jetzt alle gut. Munitionsclip seh ich jetzt am schwächsten. Mir gefällt halt das mit den Trauma-Dinger, weil die Leute einfach wieder schneller verfügbar sind. Das heißt, pro Kampagnenrunde. Was heißt denn das? Ja, Geist aus Stahl, weniger Ausfallzeit. Genau um das geht's mir. Um wieder ein bissel was aufzuholen. Heißt pro Tag. Also pro Missionseinsatz. Das heißt, wenn du dir innerhalb von einer Runde ein Trauma holst, verlierst du am nächsten Tag einen Punkt. Automatisch. Und ich kann die wieder einsetzen. Weil das Trauma dann weg ist. Das ist jetzt schon ganz geil. Das ist der Geist aus Stahl. Was sagst du, Sprengi? Auch wenn er nicht im Einsatz ist. Na, oh! Ja, das Perk soll ja jeder Marine haben eigentlich. Rein damit. Rein damit! Fertig. So, jetzt kriegst du noch aus. Jetzt bin ich gespannt, was der Sergeant kann. Da bin ich mir jetzt fast sicher, dass er jede Klasse seine eigenen so Verbesserungsslots hat, so besondere. Dachte ich mir doch. Was ist das? Der Funkrucksack. Solange ein Marine mit diesem Attribut lebt, erhöhen sich die maximalen Befehlspunkte des Trupps um eins! Die sind nur noch stark! Jetzt geht's ganz anders. Natürlich bau ich dir das Ding ein, das is ja klar. Was kostet der? 30. Hau rein! Also, ich muss ja wieder oben bleiben, gell? Gib ihm. Was kann das zweite Ding? Zwei Befehlspunkte, sag bloß. Oh, was haben wir da? Ehrenbänder. Oh, Ehrenbänder erhöhen die Tapferkeit um 5. Tapferkeit, Tapferkeit, Tapferkeit. Lass mich mal kurz überlegen. Was tut Tapferkeit? Ist das schon wieder das, dass die Stress... Der Stressschaden, den der Marine erleidet, reduziert sich um einen Prozentsatz seiner Tapferkeit. Okay, verstehe. Es ist nicht ganz so geil, du kriegst trotzdem Stress. Also da müsste da mindestens 30 Prozent stehen oder so, dass das richtig spürbar ist. Was kann die zweite Stufe vom Funkrucksack? Solange der Marine lebt, regenerieren sich die Befehlspunkte um 10 Sekunden schneller. Achtung, der Marine muss einen Funkrucksack haben, um diese Ausrüstung einsetzen zu können. Erfordert Funkrucksack. Kostet 30. Die anderen auch schauen, lul, Sergeant macht eh schon minus 10. Ja, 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 das stimmt schon. Die hab ich übrigens, die haben wir schon mal gehabt da. Erhöht die Anzahl der Patronen in jedem Primärwaffenladestreifen um 20 Prozent. Da kann er mehr mitnehmen, genau, von seinem Sanitätsartikel und Dings. Oh ja, das Treffsicherheit ist natürlich auch nicht schlecht. Was meinst du? Also den zweiten Rucksack tät ich noch auslassen, spätestens natürlich bei Level 10. Aber Treffsicherheit ist immer geil. Find ich. Wenn ja jeder Marine so ein bissel einen Boost auf seine Treffsicherheit hat, das bringt's halt wahrscheinlich all over voll. Wenn vier Leute um 5 bis 10 Prozent besser treffen, verrecken die Viecher halt auch 5 Meter, bevor sie an dir dran sind. Und nicht eben in dir drin und scheißen alle mit Säure zu. Er schreibt, ja, Hit Chance. Passt, sehr gut. Nehmen wir. Hätt ich jetzt wahrscheinlich offstream, wenn keiner da war, hätt ich's wahrscheinlich auch getan. Sprengi! Wunderschön! Nächster! Wir machen das jetzt übrigens folgendermaßen. Wir leveln mal unsere Leute durch. Dann lassen wir einen Tag vergehen. Dann hören wir auf. Nächsten Mittwoch spielen wir weiter. Und wer dann noch Bock hat, mag ich mich jetzt noch mit dem Chat auseinandersetzen? Eigentlich nicht. Wie hab's ich als Untauglicher eigentlich zum Sergeant geschafft? Das frage ich mich ehrlich gesagt auch, ja. So, Rotorex, ich weiß nicht, ob du anwesend bist. Gelesen habe ich dich zumindest noch nicht. Wir gehen eine Beförderung ein. Wir haben einen Sanitäter. Haben wir einen Sanitäter schon? Nein. Aber wir haben einen Richtschützen. Jetzt muss ich nochmal schnell zurückschauen, was hat mir die für Perks gegeben? Was hat er für Perks? Was haben wir da? Plünderer. Der Trupp verdient 10 Prozent mehr Materialien. Das ist jetzt ehrlich gesagt nicht so der Perk meines Vertrauens für einen Richtschützen. Ich glaub, die machen wir zum Sani. Sag ich dir, was ist, du wirst der Sani. Good old sei erhöht die... Ja, du hast lauter so Sachen, wir kriegen mehr Materialien. Du bist der Supporter. Ja? Mehr Ladestreifen, mehr Materialien, Sani. Schauen wir mal, was sonst noch geht. Verfügbarer Verbesserungsslot. Den nehmen wir natürlich jetzt nicht her, weil erst nachdem wir eine Klasse gewählt haben. Machen wir zum Sani. Los geht's. Brauchen wir sowieso einen. Timmy Boy, schleichen Sie sich gut, schlafen Sie gut, bis spätestens am Sonntag in der Podcast-Folge. Ist schon fertig, ist auch schon aufgegangen, kommt am Sonntag um 1. Übrigens auch dieses Mal wieder auf Spotify und am Montag ist dann der nächste Stream. Ankündigung kommt im Discord. So. Was war da jetzt gleich wieder? Ja, genau, so, jetzt kriegst du jetzt mehr Attribut. Was haben wir da? Zielwasser, wieder. Die Chancen des Marines auf kritische und Verstümmelung werden um 13 erhöht. Na? Teamgeist. Erhöht die Reserve der Befehlspunkte um 1 für jeweils zwei Marines, die im Trupp dieses Attribut haben. Das heißt, mindestens zwei Marines im Squad müssen das Attribut haben, dann kriegen wir einen Befehl. Ja, das ist auch nix. Aber der Schlauberger halt auch schon wieder, dann kann er auch hacken. Aber Hacken ist so wichtig. Da find ich jetzt, ist das Beste, ist dem auch Hacken zum geben. Sag ich dir, was ist. Dass man die so oft, ich mein, die Squads sind ja immer gemischt. Dass du immer einen dabei hast, der hacken kann. Das hätt uns jetzt so viel Loot eingebracht in der Mission. Wie gesagt, spar 100 zusammen, sonst kannst du einem Richtschützen kein MG nicht geben. Oh, das ist ein sehr guter Punkt. Teamgeist, Schlauberger, Zielwasser, oder? 13 Prozent auf Crit und Verstümmeln ist halt schon auch stark, so ist es nicht. Aber der Schlaubi bringt all over wahrscheinlich mehr. Schlauberger muss es sein. Fertig. Jetzt bin ich gespannt, was der Sani für eine Besonderheit hat, weil seine Klassenfertigkeit, dass er 50 Prozent schneller behandelt, ist eher so mittelmäßig, weil währenddessen du im Kampf bist, behandelst eigentlich keinen. Schauen wir mal. Ah ja. Anti-Stress-Pillen oder irgend so ein Scheiß. Kampfdrogen. Erhöht die Gesundheitspunkte aller Marines im Trupp um 1. Dieser Bonus stapelt sich nicht mit anderen Boni desselben Typs. Morphin. Solange der Marine mit dieser Verbesserung lebt, sinkt der Stress des Marines um 30 Punkte, wenn sie geheilt werden. Genau das ist die Scheiße, auf die ich wart. Was ist das da? Reanimationsausrüstung. Gewährt die Interaktionsoption Reanimation, erlaubt es dem Marine, einen anderen Marine zu heilen, der im Koma liegt. Alles klar, der Sunny is wirklich heftig. Der Sunny is heftig. Aber das Erste, was ich da jetzt einstecken tät, is. Wie viele Punkte haben wir noch? Da stecken wir jetzt einmal noch gar nix ein, weil wir nur 100 Punkte brauchen, um die Smart Gun zum Kaufen für den Richtschützen. Noch dazu is er eh noch 4 Tage verletzt und was weiß ich. Aber das darf man ja nicht vergessen, dass wir das ausbauen. Schließen. Jetzt wird das auch richtig wichtig. Nächster. Der Perobas! Von hinten! Gute Nacht an alle, Birger, eine und bis demnächst. Herr von hinten, merci für deine Donations. Hauen Sie sich hinein. Ich wünsche wohl zu schlafen. Habe die Ehrsen. Der Lord Sid schreibt, sag ich doch, Sunny ist wichtig. Ja, ich hab halt nicht gewusst, dass da nur eine ziemlich klassenzugeschnittene Verbesserungsslots-Items kämen. Das hab ich einfach nicht drüber nachgedacht. Haben wir, Achtung, muss ich nochmal schnell nachschauen. Hart. Erhöht die maximalen Gesundheitspunkte des Marines um 1. Hat aber nur eine Treffsicherheit von 25. Warum hat er den nur? Weil er schlecht zeckt! Dem gib ich doch keine Smart Gun! Hat die Treffsicherheit bei der Smart Gun überhaupt noch irgendwelche Auswirkungen? Oder trifft die immer? Ist da Treffsicherheit wurscht? Spray and pray, ja. Natürlich basiert die Smart Gun auch wieder auf Ding, oder? Kriegt man das irgendwie weggert? Ah, das ist halt 10 Prozent weniger Treffer, ist halt anders beschissen, Alter. Genauso wie beim Aufklärer, dem gib ich doch auch kein Schade, du bist total nutzlos, Perobas! Was tu ich mit dem? Was weiß ich? Ja, normalerweise hat die Smart Gun Auto-Aim, das ist mir schon klar, aber wahrscheinlich. Ich mag ja nicht, dass er unnötig Munition, weil der mir erst mal weg. Perobas, die muss ich erst einmal auslassen. Nein, die muss ich erst einmal, das gefällt mir gar nicht. Na, nächster. Da haben wir Doggy. Der Doggy ist da. Schluss jetzt, was ist da los? Egal, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi. Richtschütze, den Debuff kannst rausnehmen. Was, den Feigling da? Nochmal, nochmal, nochmal. Was, was, was? Ich kann den Namen nicht lesen. Billabong wahrscheinlich. Was, also Richtschütze, den Debuff kannst rausnehmen. Ganze Sätze sind einfach oft super. Jetzt schauen wir erst einmal SEO. Was haben wir da? Erhöht die Reserve der Befehlspunkte um 1, jeweils zwei Marines im Trupp. Da haben wir das schon mal beim Game, das war dumm. Das war dumm. Dumm, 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 dumm. Befördert mer's einmal. Die hat ganz normale Treffsicherheit, Rüstung, da passt alles. Feigling, Tapferkeit ist beschissen. Aber gut. Stand tall, Marine. Aufklärer, Richtschütze. Wird das unser Richtschütze? Doggy, wie schaut's aus? Richtschütze oder was? Hau rein. Gib ihm Richtschütze. Passt schon. Waffenausbildung, Signaturwaffe, jawohl. So, Attribut. Geist aus Stahl. Uh, wir hätten sogar noch mehr Treffsicherheit für die fette Ding. Ah. Oder können wir das später noch kriegen mit einem höheren Level? Wir nehmen Geist aus Stahl. Öfter einsatzbereit, öfter gut. Gib ihm. Passt schon. Passt schon. Fertig. So, was kann jetzt der? Modernes Ortungssystem. Erhöht die Treffsicherheit des Marines bei Feinden, die mit „Töte diesen Bastard“ anvisiert werden, um 10 Punkte. Das heißt, ich kann ein Target nehmen und das rasiert er dann aus dem Weg. Alles klar. Very good, very nice. Was haben wir noch? M56 AKS erlaubt es dem Marine, die Signaturwaffe M56 als autonomes automatisches Geschütz einzusetzen. Während die Signaturwaffe M56 eingesetzt wird, benutzt der Marine seine Sekundärwaffen. Achtung, der Marine muss eine Signaturwaffe als Primärwaffe haben, um diese Ausrüstung einsetzen zu können. Das check ich jetzt ehrlich gesagt nicht ganz. Das is nur mehr zusätzliches Geschütz, oder? Was hammer da? Uh, Explosivpatron. Dies erhöht den Verlangsamungseffekt von Unterstützungsfeuer für den gesamten Trupp. Der Bonus gilt nur, solange der Richtschütze lebt. Boah, das is stark. Boah, das is gscheit stark. Weil das Unterstützungsfeuer, das hab ich so als eine der Core Mechanics verstanden. Ah, stark. Was hammer da? Breiter Ladestreifen, a Munitionstaschen. Und halt, dass ma mehrer drohen kann und dass ma besser zielt. Die Klassenskills sind wirklich alle Premium, ja. Ja. Schauen ma nochmal weiter. Irgendwen hammer noch net. Einen Hacker hammer noch net. Was hammer da? Erhöht. Oh, Treffsicherheit plus 5, der hat auch 40 %. Was können ma da draus machen? Nochmal einen Richtschützen. Und dann machen ma einen Aufklärer draus. Du bist unser Scharfschützenmann. Los geht's. Was hammer da? Scharfschütze Level 1. Kühn. Erhöht die maximale Tapferkeit des Marines um 5 Punkte, verringert den Stress, den er durch jede beliebige Quelle. Das is ja super awesome. Rächer, Trupp, generell Vergeltungspunkte und Plünder. Ja, das nehmen wir natürlich, nehmen wir. Mehr Tapferkeit, mehr gut. Rein damit. Das is so mein größtes Problem, diese Tapferkeitsgeschichte und diese Traumageschichte. So, jetzt bin ich gespannt, was du kannst. Kampfscanner. Gewährt Zugriff auf die Scannerfertigkeit. Diese zeigt die Position aller sich bewegenden Einheiten auf der aktuellen Subebene. Dauert 60 Sekunden. Alter, das is ein Komplettscan, wer grad auf dem. Saustark. Schalldämpfer. Die Fertigkeit Präzisionsschuss erzeugt keinen Lärm mehr. Das heißt, ich kann aus der Entfernung Leit umbringen und sie hören uns. Der is ja nur noch stark! Infrarotbrille. Solange ein Marine mit dieser Verbesserung lebt, werden alle Feinde im Umkreis von 10 Metern um den Trupp herum angezeigt, wenn eine Taschenlampe verwendet wird. Hä? Also, es gibt jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder die 10 Meter sind eine falsche Variable, ein falscher Wert und da müssen 100 stehen. Oder ich kann durch Wände schauen, wenn ich mit der Taschenlampe draufhalt. Der schaut durch Türen und, oh, das is stark. Boah, leck, die haben alle, wie er schon sagt, alles Premium. Aber wir sparen uns die Punkte noch, weil ich noch nicht weiß, wem wir das als erstes was kaufen und was geben. Jetzt machen die Materialien auch, werden richtig wertvoll, damit du in diese Slots die Scheiße einbauen kannst. So, dann hammer noch jemanden. Treffsicherheit, Rüstung, hammer da schwach, Ladestreifen, verletzt, müde, 4 Tage. Das ist der Wulfric! Stand tall, Marine. Was machen wir mit dir? Ach, du bist ja erst Level 2. Schauen wir mal. Hart! Erhöht die maximalen Gesundheitspunkte. Plünderer, Zielwasser. Die Chancen auf Crit. Ja, du schaust mir aus wie so ein Richtschützentyp, sag dir ich. Was machen wir da? Gesundheitspunkte des Marines um eins erhöhen, hä? Oder machen wir mal wieder so einen Plünderer, damit wir so ein bissel, ja, so eine Mischung reinkriegen. Schadet auch nicht. Ja, 10 % mehr Materialien, an 10 % Materialien. Stimmt, du hast da ein Roboterbein gekriegt. Lol. Ja, das hat der automatisch auch einen Gesundheitspunkt gekriegt. Wenn wir uns ein bissel lore-technisch drauf verlassen, dann bist du halt weniger verletzt. Öfter einsatzbereit. Aber das Zielwasser ist halt schon auch ganz geil. Vor allem, wenn wir das Glück haben und die später zum Richtschützen machen können und du mit der Smart Gun mit 13 % Verstümmelung und Crit da reinballerst. Und gleichzeitig auch noch Munition und, nein, ich weiß es auch nicht. Oh, der Herr Platzgitter ist ja noch da. Was möchtest du denn haben? Such's dir aus. Ich sag's dir ganz ehrlich, such's dir aus. Oder es ist 5 nach halb 11. Wir passen übrigens heute keinen Chat mehr an. Oh, nehmen wir uns lieber die letzte halbe Stunde, nehmen wir uns lieber noch Zeit und dann unsere Marines sauber durch. Der Chat hängt übrigens, je länger der Stream dauert, hängt auch der native YouTube-Chat hängt extrem lang noch. Wulfric. Ich bin richtig hart, mehr Leben, mehr gut. Alles klar. Kriegst du, bin ich einverstanden damit. Kriegst du. Und des kommt dann beim nächsten Level Up. So, jetzt hammer noch einen. Befördern. Wen hammer da? Der Patrick. Ich glaub, der is net anwesend. Was hammer da? Ah, der is auch erst Level 2. Das is net so tragisch. Was hammer da? Schlauberger, anhaltend, Scharfschütze is halt einfach immer stark. Aber anhaltend is halt auch stark. Die Auswirkung Verletzung wird bei, ne, Scharfschütze oder Schlauberger? Nehmen wir lieber Schlauberger. Oder? Ich nemm Schlauberger. Mir können gar net genug Hacker haben. Es muss in jeder Marine-Konstellation muss ein Hacker dabei sein, weil ich nie wieder an die Dinger vorbeigeh mag. An die Tieren. Nie wieder. Ich geb ihm jetzt einfach Schlauberger, is mir wurscht. Klasse auswählen. Hä? Wieso kann ich net sofort mehr Klasse auswählen? Ach, weil er zwei Level-Ups hat. Stand tall, Marine. Aufklärer, Richtschütze. Was hab ich jetzt gesagt, was wir aus ihm machen? Boah, leck, er hat 50 % Treffsicherheit? Wo kommt denn die her? Wieso hat er 50, wo kommt die 50 % Treffsicherheit her? Lies einmal nochmal das, was der TCC geschrieben hat. Ich hab's vorher schon gelesen, du musst Level 1 auswählen, um Level 2 überhaupt zum kriegen. Naturtalent? Wo seh ich denn das? Bin ich blind? Identifikation, Missionszahl, Zustand, Gesundheit, ne? Steht ja nirgendwo dabei. Erschöpft, verletzt, eingerostet. Der Marine ist am Ende eines Einsatzes immer erschöpft. Okay, Treffsicherheit 50 is hart. Das heißt, mir lassen ihn jetzt befördern und machen ihn zum Aufklärer. Oder zum Richtschützen. Fuck, die haben beide stark. Aber wie's der Billabong schon schreibt, mehr Richtschützen, mehr Gold. Ich glaub, ich setz auch mehr auf die Richtschützentypen als auf die Aufklärertypen. Und mit 50 % Treffsicherheit is halt einfach. Außerdem, wie der Sprengi schon schreibt, mehr Smart Guns. Smart Guns passen mehr in das Alien-Franchise und Universum hinein als Scharfschützengewehre. Richtschütze. Geben wir ihm einen Perk. Plünderer, hart, Rächer. Ja, ich glaub auch, mehr Gesundheitspunkte, mehr gut, nicht so schnell verletzt. Er ist sowieso immer erschöpft nach einer Runde. Dann ist es sowieso wurscht. Dann nehmen wir lieber einen Plünderer oder einen Rächer. Trupp generiert 5 % mehr Vergeltungspunkte. Das heilt den ganzen Squad. Nehmen wir einfach einmal das. Ne, ist sowieso wurscht. Eine schöne Mischung. Du wirst nie den perfekten Squad immer beieinander haben. Das wird einfach nicht laufen. So, Richtschützen haben wir uns schon angeschaut. So, jetzt müssen wir uns noch was ausdenken, was wir mit ihm da tun. Treffsicherheit 25 %. Erhöht die Ladestreifen. Was kann er gleich wieder werden? Sanitäter. Ja. Oder Sergeant. Was? Der hat doch vorher nicht Sergeant werden können. Wieso kann er nicht auf einmal Sergeant werden? Das war doch vorher Scharfschütze, oder nicht? Also die Treffsicherheit des Scharfschützen ist vielleicht nicht so geil. Ja, und deswegen denk ich da grad dran, Sprengi, beim zweiten Sarge, dann ist immer in jeder Mission mindestens einer dabei. Und so sollte es auch sein. Dann trifft er halt nicht so gut, aber das ist ja wurscht. Gib ihm Sergeant. Gib ihm einen guten, vielleicht Zielwahn. Nein, das ist das Falsche. Rächer und schnell. Da, das ist gut. Der gesamte Trupp bewegt sich schneller. Mit dem Sergeant, das passt richtig gut. Gib ihm. Gib ihm, gib ihm, gib ihm. Fertig. So. Die Punkte sparen wir uns einmal noch. Jetzt schauen wir mal, was wir bauen können. Wir müssen mal jetzt, ah ja, Signaturwaffen, Revolver, Scharfschützengewehr. Gut, wir fangen natürlich mit der Signaturwaffe an. Das ist die für den Richtschützen, macht ein bis zwei Schaden. Munition, Salvendauer, Ladestreifen, Größe 150, Nachladedauer 5 Sekunden, Verstümmelungschance 0,3 %. Kaufen wir sofort. Let's hope our Matt won't sue us. Das kleine Symbol schaut genauso aus wie im Film und so. Das ist richtig geil. Feier ich hart. Ma'am. So. Nach Klasse sortiert. Richtschützen, wo? Wie schaut denn das Richtschützensymbol aus? Einfach die Kanone, oder? Also die Munition, oder? Richtschütze, ja. Der Dogi und der Patrick! This one won't let you down. So, du kriegst jetzt gleich einmal ihr Schrotflinte, Impulsgewehr, Signaturwaffe. Schaust du an. Sie ist so wunderschön. Drück drauf. Komm mal die drauf. Oh. Schaust du an. Sie ist so wunderschön. Sie hat ein bissel was, ich glaub, es ist übrigens auch, wo han denn unsere Waffen, Narischen? Ich hab mir schon mal einen Film angeschaut, aber nicht, dass ich jetzt einen Scheiß erzähl. Ich glaub, der Rumpf, also der Rumpf dieser Waffe ist ein MG42. Also, die haben halt ein MG42 genommen und rundrum baut. Ein Smart Gun, Sci-Fi-mäßig rundum baut. Und das Ding gibt's auch irgendwie in echt. Und haben halt da bloß was rundum baut. Für den Film und so. Das typische, markante. Jetzt muss ich aber das wieder rein. So, haben wir da noch irgendwas anderes? Nein, wir haben einen Revolver. Schrotflinte, Flammenwerfer, Mine. Vielleicht sollte man auch mal ein bissel mehr Flammenwerfer oder Minen auch mitgeben. Ja. Das schaut doch gut aus. Das schaut sogar richtig gut aus. Was haben wir da? Da müssen wir uns noch was überlegen. Das machen wir vor der ersten Mission, wenn wir wissen, wen wir mitnehmen können. Und dem Patrick, da machen wir das ähnlich. Dem geben wir auch eine Signaturwaffe und eine Mine. Sag ich dir, was ist. Das ist immer, dass wir immer, dann gewohnen wir uns dran. Alle Richtschützen haben immer Minen dabei. Alle Sanitäter haben immer, was weiß ich, Schrotflinten dabei. Der Sarge hat immer einen Flammenwerfer dabei und so einen Scheiß. Ja, das ist richtig. Oh, Himmelvater, ist das Spiel gut. Ohne Scheiß. Also ich kann verstehen, wenn jemand grad zuschaut, ist das natürlich vielleicht alles ein bissel viel. Ganz ehrlich, ich hab auch ewig braucht, bis ich das Spielprinzip verstanden hab. Ist eines der besten Spiele seit Ewigkeiten. Kann's nicht anders sagen. See you around. Hello. So, gibt's jetzt noch irgendwas zum Tor? Nicht wirklich. Hab ich irgendwas vergessen? Ich glaube nicht. Have a nice day, Deputy. Medics ist alles verteilt, psychiatrische Einrichtung ist alles verteilt, im Labor ist alles erforscht. Ja, nächster Tag, schauen wir, was passiert. Ich hoff, dass da dann auch gespeichert wird. Und dann war's das für heute. Ja, Krankenhaus-Notsignal von Jackson's Landing. Wir haben ein Notsignal vom Krankenhaus von Jackson's Landing erhalten. Es scheint einen überlebenden Arzt zu geben. Was sollen wir tun? Übernimm den Rettungseinsatz. Rette einen Arzt, verliere den Einsatz. Was bedeutet, nochmal, das nur zur Sicherheit, ich glaube es zu wissen, verliere den Einsatz. Was bedeutet das? Der Tag geht vorbei, ohne dass ich eine Mission machen kann, oder? Sehe ich das richtig? Mach den Rettungseinsatz. Ja, ich tät ihn mache. Wenn jetzt das heißt, die rote Zeile, verliere den Einsatz, dass ich einfach nur, ich muss sowieso einen Tag überspringen. Der wird so und so übersprungen. Bloß mir macht halt das so, dann skippst den zweiten Tag auch nochmal. Ach, verliere den Einsatz bedeutet, ich verliere den Missionsrun in dem Tag, der jetzt kommt. Jetzt, du skippst zwei Tage. Aber der Arzt ist es wert, da kannst du mir Gift drauf nehmen. Krankenhaus plus ein neuer Arzt hinzugefügt. Und wir haben zwei Tage geskippt, das müssen wir sowieso machen. Haben wir doch jetzt noch nicht zwei Tage geskippt. Wir waren doch bei Tag 4 auf Level 2. Oder waren wir bei Tag 3? Weiß ich nicht mehr. Fuck. Na gut. So, Ärzte zuweisen, das machen wir schon noch schnell. Wenn ich jetzt da einen Doktor zuweis, ist dann der Peropass sofort verfügbar? Also auf alle Fälle kriegt einmal der Patrick einen ab, weil der noch 6 Tage im Arsch ist. This one's a priority. Understood. Und wenn ich einen Peropass, das probieren wir jetzt einfach aus, wir haben ja eh vier Doktor, einen Peropass können wir brauchen. This one's a priority. Dann ist er sofort verfügbar. Stay safe, okay? Jetzt haben wir nicht geschaut, verfügbare Marines, Kaserne, Mister Peropass ist sofort verfügbar. Dann haben wir einen Sergeant. Zuckerl. Zuckerl. You can count on them, ma'am. Einen Doggy schalten wir frei, dann haben wir nämlich einen Richtschützen. Der ist auch sofort verfügbar. Kann man dem Patrick nochmal einen geben? Wieso kann ich dem Patrick jetzt nochmal? Dem hab ich doch gerade einen gegeben. Du brauchst sofort keinen, weil du heute keinen Einsatz mehr hast. Stay safe, okay? Ach, okay, jetzt halt. Mir hammer schon an dem nächsten Tag. Aber ich kann die Mission net spielen, weil verliere den Einsatz. Ich verstehe, verdammt. Have a nice day. Eh gut, learn it the hard way, hilft eh net. Dann kriegt der Sprengi einen ab. This one's a priority. Understood. Und der Patrick kriegt nochmal einen ab. Wundervoll. Das ist wahrscheinlich das Schlauste. Psychische Einrichtung. Der Perobas braucht noch einen Tag. Perfekt, den steckt ma eine. Damit er Ruhe ist. Morgen hat er sein Trauma verloren und ist wieder voll einsatzbereit. Werkstatt brauchen wir nix, da brauchen wir auch nix. Befehlsdeck, Ausbildungsraum, bla bla bla. Tja, nächster Tag. Haben wir irgendwas vergessen? Ich hab gemeint, der Tag, wenn ich den Einsatz verliere, ist der Tag, überspringe ich zwei Tage. Nicht, dass ich im nächsten Tag bin, kann den Einsatz nicht machen und muss manuell nochmal auf den nächsten Tag drücken. Ich hab gemeint, jetzt hab ich schon verstanden. Nächster Tag. New objectives are awaiting your review. Krankenstation, Lieferengpässe. Die Vorräte in der Krankenstation gehen zur Neige. Die Ärzte verlangen nach Materialien, damit sie ihre Arbeit ordentlich erledigen können. Gewähre die Vorräte. 50 Materialien. Die passive medizinische Versorgung ist für einen Tag deaktiviert. Ja, die Materialien, die geb ich gern aus. Sag ich dir, was ist. Die kriegen wir schon wieder. Für die sind wir die Konstrukteure. Krankenstation, Lieferengpässe ausgegeben. Passt schon. Die looten ma. Befehle erhöht. Du könntest auf neue Aliens treffen. Wir haben einen Einsatz. Have a nice day. Wir haben Medics. Der Maurer! Aber weißt, was ich dir sag? Der Patrick kriegt einen. This one's a priority. Understood. Der Sprengi kriegt einen. Und jetzt kann ich euch theoretisch jeweils nochmal einen geben. Dann haben wir in der nächsten Mission, nämlich morgen dann, haben wir dann einen Sprengi als Sergeant ready und wieder einen Richtschützen. So hätt jetzt ich das gemacht mit die höchsten Level. Ja, und genau so machen wir das auch. This one's a priority. Zack. Understood. Und den Patrick. Dann haben die morgen verfügbar. Oh, das weiß ich nächste Woche sowieso nicht mehr, aber ist ja wurscht. Stay safe, okay? Psychische Einrichtung ist kein Mensch mehr. Da haben wir einen Dogi und einen Shadowrunner. Die daten zwei Tage brauchen. Oder einen Tag. Das kapier ich jetzt nicht ganz, aber gut. In der Kaserne intensive Ausbildung. Oh, Kaserne, Ausbildung. No washouts here. Trust me. Was kann ich da tun? Ah, okay. Gotta stay sharp for the field. Wie viel kann ich da einstellen? Gotta stay sharp for the field, feel me? Wie, vier Stück waren das, oder? Warum ist jetzt das? Wie viel kann ich da? Ach, die sind dann erschöpft, okay. Ja, check's schon. Check's schon, check's schon, check's schon. Dann haben wir's. Wie kann ich jetzt da irgendwie speichern? Hat er das, was ich da jetzt eingestellt hab, wahrscheinlich in dem Menü an dem Tag, hat er wahrscheinlich nimmer gespeichert. Wie kann man speichern? Übernimmt er das? Das ist der Noob-Boot für neue Rekruten. Ja, ich check's schon. Ich bin raus. Schön war's, danke für die Unterhaltung. Triple F für die Mods. Gute Nacht. Herr Schnallnix, haben Sie sich hinein. Merci fürs Zuschauen, habe die Hersen. Ingerl, ich glaub, die hab ich vorher übersehen. Merci für den Resub. Und dere, ich hoff, du bist noch da. Birger, erst Drucker, dann lesen, so ist's richtig. Ja, natürlich. Hallo? Ich bin nicht da zum Lesen, sondern zum Besen. Mission starten, dann speicherst. Bist du das hier? Machen wir mal. Raffinerie. Trupp zusammenstellen. Understood. Uploading mission data. So. Gut, ich hab ein kleines Trauma. Wir haben einen Shadowrunner, wir haben einen Doggy dabei. Wen können wir noch mitnehmen? Oh, der ist schon Level 4. Okay, jetzt pass Obacht. Wen haben wir? Gut, wir haben ja nicht recht viel Auswahl. Ja? Und da die jetzt halt nämlich sagen, wir haben ja nur ein Materialpaket, wenn wir was kaufen können. Am Perobas oder am Doggy, hätte ich jetzt vorgeschlagen. Mission auswählen, gehen wir nochmal eins zurück. Hello, Administrator Hayes. Perobas oder Have a nice day. Pass auf, Kaserne. Deputy Administrator Hayes. Am Doggy. Der Doggy hat noch gar nix, dem kaufen wir jetzt was. Salute. Und zwar. Was kriegt er? Wir haben noch genau 30 Materialien und die verbrauchen wir jetzt. Treffsicherheit des Marines, das ist so ein Fokus-Target. Das ist so ein Geschützding. Und das ist der Verlangsamungseffekt. Und den halt ich für unfassbar praktisch. Das Unterstützungsfeuer für den gesamten Trupp. Der Bonus gilt nur, solange der Richtschütze lebt. Rein damit. Das Ding kaufen wir ihm. Letztendlich kaufen wir ihm sowieso alle drei, aber ist ja wurscht. So, Befehlsdeck. Mission auswählen. Mir laden die Mission noch schnell und dann ist klar. HI-Patronen Pflicht! Das Gefühl hab ich auch. Ja, sonst können wir nicht recht viel tun. Wir haben Minen dabei, Schrotflinten dabei, Flammenwerfer dabei, einen Richtschützen, einen Hacker, einen Sergeant. Das ist ein richtig stabiles Team, Alter. Ich freu mich richtig auf das nächste Mal. Ich sag das, wie es ist. Okay, was nehmen wir mit? Wir haben zwei Schraubenschlüssel. Da nehmen wir mal, ja, müssen wir fast beide mitnehmen. Nehmen wir mal einen mit. Ich glaub, am Anfang, wenn wir sauber durchlooten, uns nicht erwischen lassen und so. Wir nehmen mal drei Gesundheitskoffern mit und zwei Geschütze. Squad! Move! Boah, wir schauen es uns schon an. Jetzt ist halt 10 vor 11. Geh, Kim, leck mich doch am Arsch. Time to find out what the hell's happening on this rock. Leck mich doch am Arsch. Someone's moving those crates around, that's for sure. Wenn das nicht ein Like-Button wert ist, dann weiß ich es auch nicht. Jeder, der jetzt noch nicht auf Like drauf gedrückt hat, smash it. Lethe's main trimonite extraction site. Remember that train we saw? We're pretty sure it serves the refinery. Yep, that's not a coincidence. And I know what you're thinking, but we have an opportunity to finally learn more about this infestation. And by learning, I mean ending it for good. Stay frosty. We've no idea what's waiting for us down there. Sweep the site, evac any friendlies, and keep your eyes open for intel we can use. Oh, jetzt sind wir bei so einer Ausgrabungsstätte. Wahrscheinlich haben es die Aliens ausgegraben, hä? Haben sie es gefunden. Unter der Erde. Clean dust off. Have fun down there. All right, Marines. Hab ich da jetzt einen Safe gekriegt? Smart Gun muss noch getestet werden. Irgendwie ja schon. Administrator Hayes is sitting this one out, we'll have to manage without her. Hooking into the refinery mainframe might give us somewhere to start looking. If Hayes taught us anything about the Wey-Yu buildings, it's that they all look the same. The mainframe should be on the second floor, with the administration. Shit, it's coming to us. Da drin geht's schon wieder zu. Ich renn jetzt einfach mal schnell rein und sag einmal Grüß Gott und schau, was die Smart Gun kann. So, wo sind wir? Tu mir da ein paar so Typen her jetzt da. You might want to open these bulkhead doors, squad, or I won't be able to support you with the ARC. Wo sind denn die? Jetzt kommt's halt einmal her da. Ich mag einmal schnell reinsmartgunnen. Achtung. Ja, lol. Wenn ich jetzt da schlägern mag, geht's nicht, oder was? Wieso schießen denn die? Don't get too comfy, okay? Bring him down! Brothers, I'm hit. You! Don't mess with me! Warte mal, probieren wir mal das Ding. Suppressive fire! In the name of Marlowe, hunt them down! Die haben jetzt null Schaden gekriegt. Ich glaub, der Doggy hat ein bissel Rüstung verloren. Was haben wir denn sonst noch was Neues zum Ausprobieren? Die ganzen Minen und die Dinge. Ah ja, genau, Drohnentruppen. Anzeige von Marine- und Drohnenfertigkeiten umschalten. Drohnenfertigkeiten, Drohnentruppensteuerung umschalten. Befehle die Drohne als einen Trupp oder übernimm die Kontrolle über den Marines-Trupp. Lärmen. Mach Lärm, um das Alien anzulocken. Sending recon drone. Ich kann die Scheißdrohne selber steuern. Kann die Türen aufmachen? Lol, tatsächlich. Lol. Drone in position. Lol, Leute. Wird die entdeckt von Aliens und vermöbelt von Aliens? Jetzt machen wir mal schnell Drohnentruppen wieder umschalten. Kostet das Command Points? Na. Das Ding ist ja voll heftig. War das jetzt ein, was? War das jetzt ein Hundegebell? Wie oft kann ich das machen? Sending recon drone. Geil. Okay. Drone in position. Das is richtig. Ja. Ja, jetzt wird's halt noch komplexer, wie's eh schon is. Kann man die Drohne auf Auto-Follow stellen oder wie läuft das? Zurück zum Besitzer. Fliegt uns die einfach noch, oder was? Das is ja voll geil. So Kampfdrohne wär auch geil. Noch ein Element mehr, das schießt. Ja, was möchtest jetzt mehr? So. Bastel, Bastel, mir sind wieder ein Resub! Auf geht's, Birger, da geht noch eine Stunde. Nein, Schluss jetzt. Ich schwitz wie eine Drecksau. Ich muss jetzt da irgendwie Fenster aufmachen, sonst krieg ich einen Vogel. Ich hoff, das ist da jetzt gespeichert. Hat nur Cooldown. Ja, ich hab schon gespannt. Ich hab bloß geschaut, ob das Command Points verbraucht oder net, dann war's ein bissel teuer, aber so. Und jetzt ist nur noch die Frage, ob, geht kaputt, kostet ein Werkzeug zum Reparieren. Oh, greifen Aliens das Viech an? Ansonsten hätt ich's nämlich gern einfach als Schulterkanone neben mir fliegen, das einfach zusätzlich mitballert. So, das ist, wenn's drauf ankommt. Je mehr in mehrere Richtungen wir ballern können, desto gut. Wenn jetzt net gespeichert ist, dann haben wir Pech gehabt. Ich sag das, wie's ist. So, da sind wir. Ist schon gespeichert. Also ich glaub, es wird eine Schnellspeicherung angelegt, sobald du die Mission startest. Da machen wir beim nächsten Mal weiter. Bei Laden steht der letzte Speicherstand drin. Was, währenddessen wir da noch kurz schmatzen. Schau ich da nochmal schnell rein. Oh, leck mir am Arsch, Alter. Boah, Spurt, dir, wie wir sagen, merci für den Zwickel. Likes sind Geld, geilen Wichser. Das kostet auch nichts. Merci dir. Und den GM Christian hab ich auch übersehen. Ich schau dir heute mal mit der VR-Brille zu. Ist ein ganz anderes Erlebnis. Schön, schön macht süchtig, bin aber eh schon birgersüchtig. Weiß ich nicht. Fühl dich. Schaust du das dann in, ich hab ja auch VR-Brillen, hab ich schon tausend Jahre nicht mehr hergenommen. Da hab ich auch mal ausprobiert, einen Film zum Schauen oder so. Du schaust dir das an, als würdest du im Kino sitzen. Es ist schon ganz nett. Aber es ist, du hast halt das Ding auf bei 40 Grad herin, das ist halt ein bissel viel. Es ist übrigens, ich weiß nicht, ob ich es heute schon ein paar Mal gesagt habe, aber eins der besten Spiele seit Ewigkeiten. So, Laden, 12.07., 22:52 Uhr, ja, das geht sich ziemlich genau hin. Entweder ist direkt nach dem Tag oder direkt beim Missionsstart, weiß ich jetzt auch nicht. Werden wir dann schon sehen. Sollte passen. Sehr gutes Spiel, muss man sagen. Man muss es einmal sagen, wenn ein Indie-Entwickler mit so einem Spiel um die Ecken kommt, ist heftig. Ist heftig. Dass das so viel Tiefgang hat, hab ich nicht erwartet, sag ich dir, wie's ist. Und es gibt ja auch noch einen, Sprengi, wie spielst das denn du? Mit Pause oder mit Slow-Mo-Funktion? Ich glaub, dass nach dem ersten Durchgang mit der Pause kann man das einmal in Slow-Mo probieren. Aber ansonsten glaub ich, ist der Slow-Mo-Modus ist anders hart. Glaub ich. Pause, bin ja kein Wahnsinniger. Okay, wenigstens etwas. Alle Like-Buttons zerpümmeln, bevor's ins Bett geht. So ist's recht. Es sind eh schon mehrere Like-Buttons drauf, wie viele Leute das noch da sind. So, Leute. Ich geh jetzt auf alle Fälle ins Bett. So schaut's aus. Vielen, vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wiederhole, eines der besten Spiele und ein Überraschungshit des Jahres bis jetzt. Nächsten Mittwoch geht's weiter. Was wir am Montag tun, weiß ich noch nicht, aber auf alle Fälle was anderes als Dave the Diver. Was entscheide ich am Sonntag auf die Nacht dann, kommt dann in der Discord-Ankündigung. Wer da noch nicht drin ist, Achtung, Ausrufezeichen, Discord. Am Sonntag kommt eine neue Folge Podcast um 13 Uhr wie immer auf YouTube in einem anderen Kanal, nicht bei mir da, der heißt Speziwirtschaft. Das machen wir so. Ausrufezeichen Podcast. Und dann passt es. So. Küsschen aufs Nüsschen. Dankeschön fürs Zuschauen, Dankeschön fürs Liken, Dankeschön für die Kommentare, Dankeschön für die ganzen Donations, Dankeschön für die ganzen neuen Mitgliedschaften, Dankeschön für die alten Mitgliedschaften. Triple F für die Moderatoren, die immer noch da sind. Hashtag Okulenzen. Heute einmal. Herr Reichert, bin zwar kein Gamer, aber zuschauen ist auch gut. Du, ganz ehrlich, wenn dir das taugt, um Gottes Willen. Es ist halt wahrscheinlich für einige schwierig, dann vor allem bei solchen Spiele im vierten oder fünften Teil, die dann das erste Mal seit einer Zeit wieder einerkommen, die sehen und sie denken: „What the fuck is this? Ich verstehe kein Wort, was soll das? Was macht der?“ Brr. Aber gut. Wolltest du nur was verzählen, weil blauer Balken und Spreadshirt? Oh, guter Punkt. Herr Essiggurken, gut, dass du das sagst. Bis um 12, glaub ich, geht's nämlich noch. Ich hab eine schlechte Nachricht, was mein Merch betrifft. Weil hat ja nicht genügend schlechte Nachrichten in den letzten Wochen gegeben. Spreadshirt wird wieder teurer. Ab dem 2. August. Ich kann wieder mal nichts dagegen tun. It is what it is. Das Einzige, was, es war mir im Grunde wurscht. Letztes Jahr war's mir nämlich auch wurscht. Wissen die meisten, letztes Jahr Krieg angefangen im Februar, bla bla bla. Dann is alles down geworden, Inflation, blabldi blubeldi. Dann is Spreadshirt das erste Mal down geworden. Ich bin mit den Preisen nicht mitgegangen, weil's mir da noch wurscht war. Dieses Mal komm ich aber nicht aus. Ich muss die T-Shirts downer machen, weil sonst brauch ich's nimmer verkaufen. Sonst is es einfach für den Arsch, okay? Das hab ich damals schon gesagt, wenn das is, jetzt geh ich's noch mit, weil ich die Scheiße nicht mitmach. Jetzt werden's wieder downer, ich muss. Ich muss einfach, es hilft einfach nicht. Ich komm nimmer aus. Jetzt momentan passieren ein bissel viele Sachen, die mir nicht gefallen, die euch mit Sicherheit auch nicht gefallen und gegen die ich mich nicht wehren kann. Ja, mei. Aber es ist, was es ist. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Das sag ich deswegen. Heit gibt's nämlich noch 20 Prozent auf alles. Wer noch a Vollbier-Uniform, a T-Shirt, a Pulli, was weiß ich. Gut, jetzt a Pulli is vielleicht a wenig kontraproduktiv, aber spätestens im Winter brauchst du einen. So wie es jetzt kosten, werden's wahrscheinlich so schnell nie wieder kosten. Und 20 Prozent gibt's auch. Das is die letzte Aktion vorm 2. August. A Aktion kommt noch, aber keine Prozentaktion, sondern versandkostenfreier Ding. Wenn du bloß a T-Shirt brauchst, dann bringt's dir mehr. Ja, Mathe für Dummies. Wenn's mindestens ab zwei T-Shirt, ich glaub ab 40 Euro, egal was du kaufst, bringt's die 20 Prozent Version, Rabattaktion dann mehr. Gibt's bei mir im Shop auf www.birgerwear.de. Link is, scheißt euch da grad in den Chat der Nightbot hinein. So. Das is mir wichtig. Da werd ich mit Sicherheit auch die nächsten paar Wochen noch ein paar Mal schmatzen drüber. Dann kosten halt T-Shirts nimmer 25. Ich weiß ehrlich gesagt noch nicht, was dann kosten, aber es kann durchaus möglich sein, dass dann 29,95 kosten. Und nimmer 24,95. Das is einfach 5 Euro. Wie mich das abfuckt, kann ich übrigens keinem Menschen sagen. Wer will denn das schon? Automatisch werden weniger T-Shirts verkauft. Ja, toll, aber ich hab 1 Euro mehr davon. Ja, herzlichen Glückwunsch. Da möcht ich lieber, dass fünf Leut mehr auf der Straße mit dem T-Shirt umeinander laufen, aber gut. Der Dr. Fischer will den alten Chat wieder. Eigentlich wollt ma ja daran arbeiten, aber jetzt is 11 und wir haben einfach weitergespielt. Eigentlich wollt ma einen anderen Chat einbauen. Machen wir dann beim nächsten Mal. Oder ich schau, dass ich mich irgendwie auseinandersetzen kann damit. Aber es geht halt einfach nicht, währenddessen der YouTube-Stream offline ist. Naja. Den alten Chat, der kommt schon wieder. Der kommt schon wieder. So, und jetzt verpisst euch. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich wünsche eine gute Nacht. Triple F für die Moderatoren. Hashtag Strapse. Und jetzt verpisst euch! Hall! Eins muss ich noch vorlesen. Der Matthäus Live, es gibt YouTuber, die Hoodies um 80 Euro verkaufen, tu dich nicht abi. Ja, aber ich bin nicht die anderen YouTuber. Und war ich noch nie und es werd ich auch nie sein. Aber diesmal komm ich halt nicht aus. Dieses Mal komm ich nicht aus. So, Hashtag Strapse, verpisst euch, bis zum nächsten Mal. Vorab ein schönes Wochenende. Ich war schon noch zwei Tage hier, aber egal. Gute Nacht miteinander. Habe die Ehre. Da, ich muss halt da nur mehr auf Bestätigen drücken, das kotzt mir an.